So. Ja, ich denke, mittlerweile dürften wir online sein. Geht ja nicht so lang, wie ich immer denke. Und damit herzlich willkommen bei einem neuen Projekt. Wie in letzter Zeit irgendwie die ganze Zeit. Ich mache immer neue Projekte in letzter Zeit. Ja, ich denke, wir schauen da mal rein, oder? Kann ja nicht so schlecht sein. Habe bis jetzt einfach nur viel von Overwatch gehört, habe jetzt aber nie groß irgendwie mich darüber informiert oder so. Ich habe nur ein paar kleine Gameplays gesehen. Das, so, Entschuldigung. Ja, ich würde sagen, wir machen das Tutorial mal. Oh, starten Tutorial. Guten Tag, Soldier Ship Tartan, 76. Ship Tartan, Ship Tartan, Tartan, Tart. Oh, Sie durch das was soll jetzt das? Overwatch-System führen. Die So, wo steht Internetqualität sie nur? spinnt wieder rum. Was ist da los? Wow. Hi. Hiya. Fangen wir an. Bitte behalten Sie mit Ihrer Steuerung Tracer im Blick, während sie den Raum durchquert. Nee. Ja, ich weiß. Großartig. Behalten Sie Tracer nun im Blick, während sie zur Mitte des Raumes läuft. Okay. Hier bin ich. Ja, Fangen ich wir mit seh's. den grundlegenden Bewegungen Hoi. an. Sie können sich vor- und rückwärts bewegen, Ach ohne nee, Ihren ne? Blickwinkel zu ändern. Auch Bewegungen nach rechts und links sind möglich. Folgen Sie Tracer auf ihrem Weg durch den Hangar. Folgen Sie weiter Tracer. Folgen Sie Tracer weiterhin. Ja, ist gut. Ausgezeichnet. Springen Sie auf den Vorsprung und treten Sie durch die Schleuse. Sie befinden sich jetzt im Schießstand. Bitte Hallo. betreten Sie den markierten Bereich. Okay. Ist noch irgendwo Waffen zum Einsammeln oder so? Kann ich da noch etwas machen? Nein. Betreten Sie den Schieß... Beginnen wir mit den Kampfgrundlagen. Ihr Porträt wird Ihnen unten links angezeigt. Okay. Das sind Sie, Soldier 76. Daneben sehen Sie Ihre aktuellen Trefferpunkte. Fallen diese auf 0, sterben Sie. Ihr schweres Impulsgewehr ist Ihre Primärwaffe. Sehen wir mal, worauf wir sie schießen lassen können. Sie zielen mit dem Fadenkreuz in der Mitte Ihres Bildschirms. Bewegen Sie es über den Trainingsbot und feuern Sie dann. Gute Arbeit. Sie können einem nahen Ziel auch mit einem Nahkampfangriff zusetzen. Ihre Gegner im Feld könnten etwas schwerer zu treffen sein als dieser. Ja, Ich fordere das... für Sie ein paar Gegner an, die eine größere Herausforderung darstellen dürften. Gegner wie zum Beispiel diese Trainingsbots werden mit einer roten Umrandung dargestellt. Sobald Gegner Schaden erleiden, werden über ihrem Kopf ihre Trefferpunkte eingeblendet. Ein Bot steht noch. Ausgezeichnet. Nun kennen Läuft. Sie die Grundfunktion Ihrer Waffe. Als nächstes sehen wir uns Ihre Fähigkeiten an. Okay. Beginnen wir mit Sprint. Bitte bewegen Sie sich zum Mark. Während Sie sich vorwärts bewegen, können Sie Sprint aktivieren, um schneller zu laufen. Probieren Sie es jetzt aus. Zusätzlich zu Sprint können Sie sich mit dem biotischen Feld selbst heilen. Für diese Demonstration muss ich Ihnen eine leichte Wunde zufügen. Au. Bauen Sie jetzt ein biotisches Feld auf. Solange Sie sich im leuchtenden Bereich aufhalten, werden Sie geheilt. Ah, Die Fähigkeit geil. kann allerdings erst nach einer kurzen Wartezeit erneut eingesetzt werden. Ja gut, ein Diese Cooldown, das habe ich Abdeckzeit wird auf angenommen. Dem Fähigkeitssymbol angezeigt. Ihr Gewehr ist auch mit Helix-Raketen ausgestattet. Sie Helix-Rakete? Können eine Raketensalve in Zielrichtung abfeuern. Ah, für das Wenn ist die er. Oh, Raketen das ist aber explodieren, nicht gut. fügen sie auch umstehenden Gegnern Schaden zu. Probieren Sie es bei den Zielen aus. Feuern Sie Ihre Helix-Raketen auf die Ziele. Kommen wir schließlich zum taktischen Visier, Ihrer ultimativen Fähigkeit. Diese mächtigen Taktisches Fähigkeiten Visier. Können den Verlauf eines Spiels ändern. Vor ihrem Einsatz müssen sie jedoch vollständig aufgeladen werden. Okay. Ihr aktueller Ladestand wird hier am unteren Bildschirmrand angezeigt. Fügen Sie den Trainingsbots Schaden zu, um Ihr taktisches Visier aufzuladen. Verursachter Schaden lädt Ihre ultimative Fähigkeit auf. Ihre ultimative Fähigkeit ist zu 50% aufgeladen. Ah, ich finde jetzt nicht so geil, dass ich nicht zielen kann. Ist fast vollständig aufgeladen. Ihr taktisches Also, Visier ist ich hätte jetzt da den Superschuss da irgendwie auf Steuerkreuz gelegt oder so. Und dann einfach da unten das Ziel. Ich hab dich im Visier. Ich kann dich mit geschlossenen Augen. Alle Ziele zerstört. Okay. Gute Arbeit, Soldier 76. In der letzten Phase des Trainingsprogramms Also ist das so ein bisschen wie ein Aimbot. Der aktuelle Zielpunkt wird durch die Richtungsmarkierung A hervorgehoben. B, der Zielpunkt ist mit einer hellen Markierung am Boden gekennzeichnet. Während Sie sich in dem Bereich aufhalten, erobern Sie ihn nach und nach. Ihr aktueller Fortschritt wird hier auf dem Bildschirm angezeigt. Wenn sich gleichzeitig Gegner im Bereich aufhalten, wird die Einnahme unterbrochen. Sie haben den Zielpunkt erfolgreich eingenommen. Sie können nun das Tutorial wiederholen, ein Trainingsmatch gegen die KI starten oder gegen andere Spieler antreten. Ja, ich würde sagen, wir machen jetzt mal zuerst das Trainingsmatch gegen KI. Und dann gehen wir schauen. Und wir sind schon auf einem Zuschauer, herzlich willkommen. So, gut, was machen wir denn da? Trainingsbereich. Tipptopp. Genau da habe ich hinwollen. Wunderschön. Im Trainingsbereich können Sie den Helden hier. Versuchen wir unser Glück mit einem anderen Helden. Wählen Sie aus der Liste unten einen anderen Helden. Bestätigen Sie jetzt Ihre Wahl, um zum ausgewählten Helden zu wechseln. Reaper schnell. Ah, da hinten haben wir Tanks, okay. Bitte bestätigen Sie, um zu fahren. Sehr schön. Okay. Ja. Bitte bestätigen Sie Ihre Wahl, Der ist um ja fortzufahren. schnussig. Der sieht cool aus. Bestätigen Sie Ihre Wahl, um fortzufahren. Reinhard. Ja, okay. Super Name. Bestätigen Sie Ihre Wahl, um fortzufahren. So gedacht, auf dem Bild sieht die so putzig Bestätigen aus, aber Sie Ihre Wahl, ich um nehme an, die ist da in dem Bot hinter ihr unterwegs. Ja. Die ist auch ein Tank, ja, Bitte anscheinend. bestätigen Sie Ihre Das Wahl, ist, glaub ich, so eine Pimmelfrau. Die pimmelt umeinander, Mann. Okay, da haben wir noch nicht so viel freigeschaltet. Ja. Bestätigen Sie Ihre Wahl, Ja gut, um ich bin fortzufahren. jetzt auch noch ganz am Anfang. Aha. Und die teilen vor allem Schaden aus, wie es aussieht. Ja. Bestätigen Sie Den Ihre hätte ich Wahl, um gern. fortzufahren. Warum habe ich den nicht? Muss ich die kaufen? Schalte ich die irgendwann frei? Bestätigen Sie Ihre Wahl, um fortzufahren. Bestätigen Ich bin cool. What the fuck, ey. Ah, das ist sie, okay. Oh, Torbjörn. Nice. Der Witwenmacher. Anna, so, Anna. Ja, das tönt doch mal nach einem normalen Namen. Oh, Baptiste. Das ist ein Franzos. Eindeutig. Lucio, so. Lucius Malfoy, ja. Merci. Oh, cool. Der sieht nice aus. Bestätigen Sie Ihre Wahl, um fortzufahren. Bitte bestätigen Sie Ihre Wahl, um fortzufahren. Ja, ich weiß nicht, welchen dass ich soll nehmen. Ich brauche immer ewig für so Sachen. Aha. Bestätigen Sie Ihre Wahl, um fortzufahren. Er sieht schon cool aus. Sobald Sie einen Helden ausgewählt haben, können Sie sich seine Details jederzeit ansehen. Der Trainingsbereich steht Ihnen jetzt offen. Sie können gern immer wieder hierher zurückkehren, um verschiedene Helden auszuprobieren oder ihre Fähigkeiten zu trainieren. Wenn Sie fertig sind, können Sie den Trainingsbereich jederzeit verlassen. 5 Schüsse habe ich, okay. 2 lange zum jemanden umbringen, wie es aussieht. Da muss ich noch machen. Ah, okay. Bam, bam. Hallo. Ah, wir sind auf 2 Zuschauer und haben einen Kommentar. Ich komme, Moment. So. Da sind wir, gell? Oh, Jaul, was geht? Ich mache heute eventuell Geburi-Stream. Oh ja, hast du Geburi? Ja, dann Happy Birthday. Oh. Wie weh tut denn das, wenn die mich treffen? Ah, das geht. So. Ja, doch, das finde ich eigentlich gut. Bis jetzt gefällt mir der. Danke, schreibt der Gaul. Ja, bitte gern geschickt, kein Ding. So, in die Fresse, in die Fresse, in die Fresse, in die Fresse. Gut, aber... oh, was haben wir denn da? Was? Okay. Ja, aber das Ding hat jetzt gerade im Fall nicht so stark ausgesehen. Das vor allem es verzieht das Hure so nach oben. Also jetzt nicht das da meine ich. Ich meine, das sind Special Move. So, dann haben wir der Boy. Hallo? Jo, was? Krass, okay. Du musst dann aber ziehen. Du musst dann abziehen wie COD. Ja, das ist mir schon klar. Das ist ja in jedem Spiel ein bisschen das Gleiche. So. Bam! Digga, also zum irgendwie die Waffe benutzen, ist das da ein bisschen schwer. Okay. 3 Schläge mit dem Hammer benutzt. Und was kann das da? Aha. Ah, und dann habe ich noch ein Schild. Okay. Aber ah, der Schild, der habe ich sogar immer. Geht hinter mir in Deckung. So. Alter, das ist ein geiles Schild. Fett. Immer fest drauf, genau. Soll ich COD oder GTA spielen, Hugo? Wie du willst, Alter, wie du willst, das musst du entscheiden, kann ich dir nicht sagen. Hauen dir hier in Fresse. Okay, aber der ist mir ein bisschen zu langsam. Das heisst, wir gehen jetzt wieder den nächsten go ausprobieren. Oder beides, ja, beides geht doch auch. Why not? Oder? So. Jetzt habe ich den da. Wie habe ich jetzt den freigeschaltet? Oh, ist ja geil, ich bin ein kleiner süßer Hamster. Volle Kraft voraus. Jetzt muss ich da mal. Ah, ich nehme aber gleich Schaden so, ja. Ah, was? Alter, geil! Das gefällt mir. Der ist OP. Lass mich mal Party oder richtig. Warte, ich kannst glaube auch prinzipiell einfach beitreten. Spieler einladen. Alle Freunde. Hallo. Jetzt leckt's da wieder rum. Er tritt mir doch einfach bei, Party ist offen. Hm. Happy Wurzeltag. Hörst du mich nicht, wegen? Ja, geht's, jetzt geht's grad. Okay. Hä, aber ich check den Ding da, den Special von dem Hamster nicht. Macht glaub ich mehr Schaden oder so. Ja. Ja, schauen wir nochmal. Hat er denn nicht so 400 oder so? Also, schau, wenn ich jetzt das mache. Aha! Hihihi. Friss meine explosiven Kackbällchen! Hihihi. So, ja gut, dann habe ich das jetzt auch begriffen, alles klar. Sniper-Sturmgewehr, SMG oder LMG? Schnipp, schnipp. Okay. Schnipper. Come on. Schnipp, schnipp. Was brauchst du Dings? Triple Kill mit Sniper auf Metro. Okay. Hä, jetzt kann ich alle Helden benutzen. Habe ich. Warum darf ich die jetzt alle benutzen und vorher nicht? Dann nehmen wir den, den wir von Anfang an wollen haben. Unter euch. Doppelkill. Okay. Alter, er hat so den Typen kassiert. Er hat so kassiert. Typ wahrscheinlich nicht, aber er hat kassiert. Okay. Der Tod stirb, stirb, stirb. Geil. Ah, fuck. Au. Okay, der Reaper ist auch geil. Oh, Alter, die sind das dritte in dem Ring. Das heißt, ich kann mich mit dem auch. Beziehe eine neue Position. So eine Tour. Was hast du eigentlich alles für Call of Duties? Ich zock nur WW2. WW2 ist ja schon geil. Mhm. Ja, ist mein Liebling. Eben darum die anderen, pff, sind Müll. Muss nicht sein. WW2 ist schon geil, aber ich will nicht sagen, dass das Beste ist. Ich finde, es ist Das 2 ist irgendwie das Beste, finde ich. Ah, nein, nein, nein. Das, ja. Nein, ich finde, also das beste COD finde ich immer noch MW3. Ah, Ja, Mann. Finde ich absolut das Geilste. Viele stehen ja auf Ding, vor allem so auf MW1, MW2. Aber ich finde das MW3 einfach besser. Ja, ich weiß was. Außerdem meine absolute Lieblingsmap von komplett ganz COD ist im MW3. Das ist Dome. Nuketown ist eigentlich der beste Map. Was? Nuketown ist geil. Ja, natürlich, ist auch fett geil, aber ich finde, die geilste ist und bleibt Dome. Ich habe noch keine geilere gesehen. Die ist einfach der Riese, Mann. Okay, also der Reaper, der ist nicht schlecht. Maps machen. Ja, voll. Das ist ein bisschen schade, aber es kommt sicher auch irgendwann mal noch. Ah, ich denke nicht. Ja, doch, doch. Die haben doch auch keinen Bock da immer wieder müssen neue Maps machen. Lieber überlasst das den Spieler. Ach, was für ein Camper, Alter. Oh, Hanzo. Oder Hanzo. Ja, du hast nicht so. Ein Genji. Der kommt mir bekannt vor. Ich glaube, den habe ich schon ein paar Mal gesehen. Ja. Was sind das für Obermis jetzt? Alter? Das fünfte Jahr im Raum sind sie. Ah, die habe ich ja vorher schon alle gehabt. Dann schauen wir uns noch da alle an. Nee. Brigitte. So, so. Jetzt schon. Probieren wir noch den Was man Torbjörn aus. zusammenbauen kann, kann man auch zerlegen. Das ist so. Ach gut, dass dann, wenn ich nicht bin, niemand bin, ist. Willst du, dass etwas richtig gemacht wird, dann musst du selber ran. Und der schießt ein bisschen langsam. Doppelkill. Alter, mein Aim ist Perle. Hä? Achso. Macht schon. Alter, ich kann durch den Smoke. Hat der vorher schon Schaden gehabt, dass ich ihm da jetzt so ein One-Hit habe. Maximale Energie. Ups, mir ist gerade aufgefallen, dass ganz gut das Keyboard. Ja, das Keyboard auf dem Bett und ich lerne im Stuhl dazu. Okay. Eine wahre Tötungsmaschine. Schade, dass ich kein Quad wurde. Ja. Das nennt man Dampfhammer. Hast du schon mal Nuklear gehabt? Nuklear, was ist das? Wie viel Kill musst du dort ohne Sterben machen? 25, oder? Wie viele waren Nein, es jetzt? 30. Ich komme 30? Ja, dann habe ich das sicher schon gehabt. Ich bin immer kurz vor gestorben. Ja, ich habe das beste Ergebnis, das ich bis jetzt je gehabt habe in Call of Duty, ist, nein, das zweitbeste. Das Beste ist bei MW3 gewesen. Nein, ich meine, bei WW2 ist das beste Ergebnis, ich glaube 100 irgendwas zu 5 gewesen. Also ich habe relativ vieles freigespielt. Ich habe mal in einer Runde Only Sniper und ich glaube 44. Das war WW2. Das können wir nachher wieder spielen. So muss das. Doppelkill. Bei WW2 hat halt auch die Maps, wo man Auto auf Map kann fahren. Wie viel Ah, ja, genau. Was habe ich noch wollen? Das jetzt schon verdammt lang nicht gefixt. Das Also, sind aber, gell? der hat am Anfang rausgefunden und selbst bis jetzt noch nicht gefixt. Okay. Ja, ich weiß jetzt nicht. Ich finde ihn jetzt nicht so schlecht, aber er schießt halt ein bisschen langsam. So. Das ist halt echt langsam. Voll. Dann Aber macht probieren gut wir den Schaden. nächsten. Ja. Also der ist auch gut, der passt mir gerade an. Und Fick die Hände. der lacht so geil, ich nehme mal den. Gerechtigkeit vollstreckt sich nicht von allein. Einfach nur, weil er geil lacht oder was? Der, ja voll. Heute ist ein guter Tag, um Chaos zu stiften. So ein Holz. Das hat euch gefallen. Und dann? Ich habe gleich Gold auf meiner Locus. Okay. Der ist schlechter dran. Ding. Vorsicht, Gegenverkehr! Oh, ja was? Doppelkill. Okay, also der hat witzige Sachen und so drauf, ist aber recht scheiße. Ja. Ja. Okay. Ich hab gemeint, ich wäre GTA und habe X gedrückt zum Rennen. Okay. Jeder Tod bedeutet Ehre. Ehre. Jeder Tod bedeutet Ehre. Nein, Mann, das ist eindeutig nicht so. Glaub mir, es gibt ganz, ganz viel Tod, wo du einfach nur musst sagen, ach du Scheiße, ist das ehrenlos gewesen. Ich glaube, der Typ hat noch nie 1000 Wege, ins Gras zu beißen geschaut. Was ist das? Eine Serie. Muss mal im Internet schauen gehen. 1000 Wege, ins Gras zu beißen. Es ist so Idioten teilweise, Mann. Einfach nur Sterben verdient, ey. Headshot. Wieso Ja, dann- sniped der mit Raketenwerfer? Ryoyo, 我が敵を捕らえ。 Ah, der Drache, den habe ich schon mal gesehen. Alles klar, das ist der Dude. Okay. Sich um deinen Hals. Okay, der kann auch schnell schießen. Alles klar. Seht, was unsichtbar ist. Alter, ich liebe NX Shadowclaw. Okay. Die Waffe müsste auch in andere Call of Duties gehen, das wäre auch geil. Gut, dann nehmen wir jetzt mal den nächsten. Dann nehmen wir jetzt mal den nächsten. Okay. Ninja! Oh! Ziel neutralisiert! Oh! Ah, scheiße. Ich wird zweimal vom gleichen geholt. この程度か。 Ups. Das ist meine Stecker. Ich gesehen. So. Aber was hat mit NX Shadowclaw gemacht? Okay, also viel von diesen Specials finde ich jetzt nicht so der Hit. Bis jetzt. Ah, komm von hinten. The fuck? Ich mach nichts, ja? Das passiert gerade von allein. Lol. Hallo? Bist du kaputt? Okay, aber jetzt machen wir es mit dem Steuerkreuz. Ey, Björn, ich den nicht getroffen. Probieren wir mal Wahrer aus. Fortschritt ist nur durch Konflikte möglich. Ja. Oh nein, den Cerberus halt. Oh. Es steht 7-11. Keine Chance. Ach. Ich stehe 8-12, Alter, das ist schon scheiße. Die Black Ops 3 hat aber die größten Tryhards. Bei mir ist Schluss. Sogar am Anfang ist Black Ops 3 ein nuklear möglich gewesen, jetzt ist keine mehr möglich. Du bist halt auch der größte Tryhard. So. Meteorschlag! Ach man, ich komme nur durch genau dort an, wo das Strom platziert. Versaut. Okay. Ja gut, nee. Gott, der am Cerberus. Okay. Ich werde vor allen Seiten gekillt, 9, 16. Doppelkill. Uff, der lädt sich aber sehr, Nein. sehr langsam auf. Ja. Er hat aus Versehen geschossen und mich damit gekillt. Was? Er hat aus Versehen so mit dem Granatenwerfer geschossen und mich damit gekillt. Alter, verreck du scheiß Cerberus, Alter. Das ist ja fett. Heil ich mich so? Oder was? Was war das denn? Egal. Ja, mach mir Schaden. Come on. Das ist schon Nee. günstig, also. Dacht. So. Oh, ja, voll geil. Okay, und was ist das da? Ich bin ein Panzer. What the fuck? Kill. Ich bin ein Panzer. Ach du dreckige Alte. Du bist ewig halt auch wieder so Perle. Doppelkill. Fett. Nein. Doppelkill. Aber wenn ich 17, 20 können schaffen, ist nicht mehr scheiße. Das ist einmal geschätzte Leute. Doppelkill. Ich stört das nicht, wenn ich jetzt lieber Keyword spiele. Keyboard? Ja, ne, kannst du machen. Keyboard. Ah, Keyboard. Ach so. Ja, das kommt halt darauf an. Je nachdem, wenn du spielen kannst, nicht. Wenn nicht, dann ja. Okay, warte. Ah, das ist gut. Doppelkill. Okay, der Bastion, Ah, der passt mir, der ist nice. Aber dort habe ich verpasst, ich habe verpinnt, was dort noch alles kommt. Das muss ich nachher nochmal nachschauen. Ich kann nur da anfangen. Das ist komplett scheiße, wenn man nur da anfangen kann. Die Vorstellungskraft ist der Kern jeder Entdeckung. NX, was habe ich? Alter geil, ich habe doppelläufige NX. Oh. Voll die beschissene Waffe. Fundament. Ja, die ist richtig scheiße. Das wird uns beschützen. Wirkt's das? Okay. Ah, meine Fresse, ist das ein beschissene. Alter, ich bin ernsthaft zu blöd und hab heute Morgen irgendwie 20 Minuten lang Keyboard gespielt und hab's vergessen, wie es geht. Okay. Moin! Salut. Moin Patrick. Danke. Hey, hast du Bock, vielleicht nachher noch zu weichen, oder bleibst du bei deiner Mami? Ich hab Bock auf dich. Es scheint, Hast dass du ich vielleicht Bock, kurz die nachher Kontrolle verloren habe. Ja, ich weiß halt nicht, ob Dings, wer alles kommt eben. Ja, nein, wir haben doch gesagt, das kommen das paar, aber wer weiß nicht. Ihre Sicherheit ist Ja, mein wahrscheinlich oberstes Gebot. Doppelkill. Ich bin gerade Call of Duty drin, ich kann gar nicht reden. Gib mir meine Stats. Doppelkill. Ja, das kann sein. Oh, was haben wir da? Eben das Velo ist eigentlich gewesen und Dings und Ich empfehle dringend, hinter meiner Barriere zu der bleiben. Handyhalter. Ich weiche keinem Privileg. Ja, der Handyhalter ist halt echt bestellt. Oh, ich hab mir das Velo und der Handyhalter gegeben, also von dem her Ergeben Sie sich! ist ja schon eine No, fein. Ey, da genau, genau 6 Kills bin ich für viermal gestorben. Okay, die ist auch nicht schlecht. Alles klar. Gut, meine lieben Zuschauer, dann probieren wir jetzt mal noch die anderen ein bisschen aus. Die, die mir jetzt persönlich nicht so zusagen, so aussehenmässig. Also ja, Paprika ist voll live, so noch was du so weißt. Ja, voll. Voll. Ja. Ich spiele, um zu gewinnen. Yay, ich bin ein Riesenbotter. Cool. DJ Riesenbobo, nice. Aber ich bin pink, das ist meh. Mega männlich. Ja gut, ist ja auch eine Fotze, die drin hockt. Also von dem her ist schon okay, aber ich spiele halt gleich nicht so gern mit pinken Sachen. Außer mit pinken Autos, die finde ich witzig. So pinke Auto. Keine Ahnung, sind pinke Autos witzig. Seit ich dort bei Fast and the Furious im ersten Teil ist das gsi. Dort hat es so eine, von einer Fotze so ein hure geiles Auto gehabt. Aber es ist ein Pink gsi. Einfach halt heftig aufgetunt und so. Aber übelst geile Karre, Mann. Nerf das! Doppelkill. Gerade nicht. Also ja, nachher wahrscheinlich schon. Oh, das weiß ich. Oben von dran. Werfen wir uns in Schale. Ich bin wieder da. Ja, stell dir vor, wenn ich das Lieblingsspiel. Oder erwähne den Dreck nicht in meiner Gegenwart, Mann. Geht aber nicht mal nicht sein. Hochgeheilt. Okay, die ist aber auch nice. Das gefällt mir bis jetzt so. Was kann sie denn noch? Booster eingeschaltet. Booster, okay, voll easy. Booster ist immer gut. Okay. Defensivmatrix aktiviert. Noch etwas fehlt uns zu wollen. Okay, aber wie immer check ich vieles noch nicht da an ihren Angriff. Ich nehme jetzt einfach mal an, das macht so mehr Schaden. Jetzt schauen wir mal, wie lange der Roboter braucht. Easy. Dann wechseln wir auf sie. Ah, das Ding explodiert. Ach so. Ja, und sie hat so eindeutig die bisschen schneller gegangen. Ah, ich liebe Waffen, die so schnell schiessen, wie du dort den Abzug benutzen kannst, Mann. Ey, wenn so ein Goku am Schießen ist, verwandelt er sich. Ja, folgen wird er zu dem mit braunen Haaren. Oh, oh mein Gott, nein. Alter, was ist das für ein Noob? Er spielt only RPG. Mecha aktiviert. Alter, was? Ja, der gönnt sich, Alter, der gönnt sich, Mann. Alter, aber auf Nahkampf mit Raketenwerfer. Nein, sondern geholt. Ja, haben wir noch nicht benutzt. Gemeinsam sind wir stark. Was ist denn das für eine Waffe? Wow, Laserbeam! Okay. Du hast das Team erschossen. Aber da muss ich recht nah ran, ha? Doof. Oh, fuck. Ja gut, dann egal, Valhalla und drauf, ha? Schwach. Gut. Alter, er spielt so noobig mit. Einfach seine Klasse besteht aus Raketenwerfer, aus Stolperfallen und aus Trophy System. Nee. Wir sind guter Spieler gewesen. Wieso kann ich den nicht benutzen? Kampfbereit. Ist das alles? Please cover. Okay. Check ich nicht so ganz. Oh ja! Ich schätze, da müssen wir wahrscheinlich auch wieder näher ran. Ja. Nein, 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 nein. Nö. Ich hätte jetzt da ohne. Огонь по готовности. Oh, das zieht sie einfach nur näher aneinander. Wow. Ich hab gedacht, die zieht jetzt voll in das schwarze Loch hinein, Mann. Das Aber nennt nein. Ich schlage 16-12. Das ist gut. Ja. Ist besser als umgekehrt. Ja, definitiv. Ey, den hab ich jetzt wieder nicht wollen, Mann. Die hab ich wollen. Meine Show, meine Nice. Sehr, sehr geil. 18-13. Okay, die ist cool. Schön. Was? Tu doch was! Bob. Ich mag Nein, Bob. wieder was. Hallo Bob. 2014. Ciao Bob. Okay, die ist verdammt geil. Die gefällt mir. Gleich macht's Wumm. TNT kann sie auch noch rühren. Sehr schön. Und das ist... Wow! Was ist das denn? Das müssen wir jetzt aufladen und nochmal ausprobieren. Ey, So ich bin krass, ich bin 2016. Ich mach mir auch Das selbst die ist Hände prinzipiell der gleiche Spielstand wie vorher. Du bist immer noch 4 im Plus. Ja, egal, aber ich bin Und mein Team hat. Nein! Ich kann zielen mit dem, saugeil. Verloren. Wie hat das können sein? Meine Mates sind so schlecht, Alter. Nein, Ja, das sowieso. ich habe Mit am besten Grüßen. zweitwenigsten Der durch. Deadlock Gang. Ja, du. Das heißt nicht unbedingt, dass du gut bist. Das heißt einfach, die anderen sind auch schlecht. Bob, tu doch was! Ue, Geburtstagsmobbing! Ey, Patrick, schau, ich hab mal etwas auf dem Keyboard gelernt, was du geil findest. Warte. So, okay, also bis jetzt ist die fett geil, die ist geil. Der da, der läuft auch. Sie ist ganz nice. Ja, aber ich. Der ich ist auch bin fett grad am gechillt. Lernen. Der ist geil. Der Hanso! Hansi! Der ist scheiße leider, aber er lacht immer noch geil. Ey, Jay, kommst du nachher Dings? WW2. Gerechtigkeit vollstreckt sich nicht von Ja, allein. wenn ich's finde, ja. Ich hab noch keine CD von WW2 gekauft. Ich hab mir das nicht gekauft. Hat es nie ein Okay, das ist höchste mögliche Geschwindigkeit zum Schiessen. Er wartet schneller noch, als er schießt. Ja, das ist so. Zum Nachladen ist er schneller, als wenn er zweimal geschossen hat. Das ist schon komisch. Ja, du, vielleicht hat er sich das die ganze Zeit Die antrainiert. Stunde Halt. hat geschlagen. Hey, da ist ein Ball. Cool. Hä? Was war das denn? Das ist schon voll. Du hattest definitiv etwas Blei nötig. Du hattest definitiv etwas Blei nötig. Die Roboter sind am Dancen den ganzen Tag der am so shaken. Das Ey, warte, versuchen wir gleich. komm nachher, schnell. Da. Ah, fuck. In die Fresse. Ey, hure viel spielen vor Dings, die Map von dem Kollegen. Die Stunde hat geschlagen. Gestern Stream gemeint, ich hat einfach die Map gespielt. Ja, nein, aber er hat mit irgendwie 5 anderen oder so gespielt. Ich Es schau mal, lohnt was sich, die für kann. unsere Welt zu kämpfen. Es lohnt sich für unsere Welt zu kämpfen. Ich bin ein Eishippie. Das ist ein Eishippie. Sie hat irgend so eine Eisknarre und läuft um wie so ein hure Eskimo. Das ist ein Eishippie. Persönlich. Ein Eskimo. Ach so. Oh, doof. Ich bin eingefriert. Eingefriert. Och, ich hasse die, wenn sie nicht können. Was macht das? Wie kommt es echt dazu, dass du so früh am Morgen streamst? Du streamst sonst immer noch zu Abend. Ja. Ja, ich habe gestern ein bisschen viel gesoffen und bin jetzt prinzipiell immer noch leicht angetrunken und so sollte ich nicht ins Geschäft. So. Hast du jetzt nicht zugelassen? Ja, nein, ich habe angerufen und gesagt, dass ich besoffen bin. Ganz einfach. Ja, was wollen sie anders sagen? Ja, Alter, also schneidet sich sonst den Finger ab mit Dings. Mit der Kreissäge so. Als Strafe, dass ich besoffen komme, muss ich jetzt die Pfote mal in die Bandsage reinheben, oder was? Ja. Nein, eben, sonst siehst du mich ja nie am Morgen online, sonst bin ich immer am Arbeiten, weißt du, es juckt nie nicht, wenn ich einmal fehle. Und deine Bon hast du nicht dabei. Doch, doch, aber es ist noch ein bisschen früh am Morgen. Und da ich heute nicht arbeiten gehe, habe ich keinen Stress mit einem Smoken vor dem Arbeiten und so. Und lasse mir gemütlich Zeit. So, also die Eskimo-Bitch da, die ist ein bisschen lame. Ein bisschen sehr, sehr lame. Kann ich den jetzt angreifen? Jetzt gibt es eine Abkühlung. Damn. Alter, schon nach 5,13, das ist scheiße. Okay. Jo. Kegge. Holen wir die nächste. Oder den nächsten mal schauen. So. Ah, turn on. Easy. Okay. Dann Ich dir. beschütze die Unschuldigen. Wie kann er durch 2 Meter dicke Wand ballern? Ja, so halt so mit Ha, Scheiß auf Physik. Ja, okay, ist ein fucking Game, ich hab nicht so viel Physik. Deine Mutter kocht Schwänze in der Hölle. Das Game, Alter. So Bäm. Lauch. Was bist du ein Lauch? Nein, Das macht dich doch nicht an deinem Gebäude fertig. Das ist ja traurig. Unterdrückungsfeuer. Nein, Gegner sind Lauch. Das ist eure gerechte Strafe. Cool. Okay, ja. Ja, ist kann man machen. Ich glaube, mit der spielen wir wahrscheinlich auch mal noch. Er ist, ja, doch, kann man machen. Der ist geil. Die habe ich noch nicht ausprobiert. Man kann alles hacken. Und Das ergibt keinen Sinn. Ja, ich bin eine Hackerin, okay. Und wir haben kommentierte Kommentar von kommentierte Kommentiere, kommentierende Kommentare kommentieren. Hallo? Nice Overwatch. Oh, Suchti! Ja, Mann! Nice Overwatch, Hallöchen, Popöchen. Ja, Hallöchen, Popöchen. Wie geht es dir? Was haben wir da? Ah, da kannst du, das einfach alle, die zuschauen. Also alle, die sich abonniert haben, einfach komisch sind, wie zum Beispiel ich und so. Ja, sicher. Hört sich doch so. Ay, pobrecito. Ey, nein, Alter, raus. Bin sofort wieder da. Zeit abzuhauen. Hä? Mucho mejor. Was wir jetzt? Egal, Jay. Das könnte später Ding ist, nützlich sein. Dealer. Ja, voll. Eule. Okay, komme ich jetzt von da. Ah, okay, das ist so ein Teleportstein, verstanden. Und das da macht was? Bin ich jetzt Schau mal, das ist unsichtbar? mit der Eule. Apagando las luces. Ja, was ist jetzt das gewesen? Ay, pobrecito. Wie macht eine Eule KK? Inakzeptabel, okay, wenn du meinst. Ja, ich bin mir jetzt nicht ganz sicher, was ich von der da sollte halten. Der holt mich schon wieder. Okay. Ich fühle mich wieder besser. Aram, Ja, grad. Ja, da haben wir wieder eine. Doppelkill. Come on. Ich bin definitiv so. Apagando las luces. Mach wieder ein die letztes Mal. Was? Wie soll man denken? Okay, ich check's nicht. Aber sie macht auf jeden Fall ordentlich Schaden, das ist gut. Der wahre Feind des Menschen ist das Chaos. Der wahre Feind des Menschen ist das Chaos. Damn. Ach man. Ey, ich kann nachher noch schnell gut duschen. Darfst du das? Mein Teleporter ist online und zur Benutzung freigegeben. Es ist nicht gut, wenn ich so komplett in der Schweiz bin. Nö. Und weißt du, egal, wenn so Leute bei dir sind und du bist so komplett falsch verschwitzt. Anlage im Einsatz. Das will doch jeder haben. Aus Licht werde Materie. Aus Licht werde Materie. The fuck? Doppelkill. Was stellst du dich gegen das Unausweichliche? Doppelkill. Erlebt die wahre Realität. Doppelkill. Das ist jetzt genau was. Ich check's nicht. Die ist ja Ey, Patrick, komisch. hast du der Dings, der Ganz wie ich es erwartet Silvan habe. mobbt einer von der Schule die ganze Zeit Manu! Ich find das übelst geil, Alter. Aber der Silvan ist schon gefühlt 20 Mal wegen dem zusammengeschissen worden und macht einfach trotzdem weiter. Ey, okay, ich lass schon wieder. Easy. Dann geh duschen, du stinkst. Ja, danke du auch. Ich weiß. Okay, und was haben wir da? Hattest du auch Ja? gerade ein Déjà-vu? Bisschen. Was war das denn? Also da kann ich... Ah, ich glaube, ich check's. Ich kann da so führen und dann mit dem kann ich wieder an Anfangspunkt sein. Okay. So kann ich da go Gegner wegficken und dann zurück, wenn ich muss, weg. Easy. Was haben wir da? Oh. Schön, ich habe mich selber eliminiert. Pff, du, gibt's halt. Green Jay. Und der Suchti hat noch geschrieben: Brudi, du bist krank. Oh, das tut mir jetzt aber leid für dich, Mann. Gute Besserung, Alter. So. Und die noch ausprobieren. Ein Schuss, ein Treffer. Sniper. Schön. Zeig doch. Okay. Ah! Süße Träume. Geil. Geil, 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 geil. Widowmaker gefällt mir. Die ist schon cool. Anfänger. Und ich nehme an, das ist so ein Kletterhaken. Ja. Jawohl. Schön. Und das da. Un petit cadeau pour toi. Aha. Doppelkill. Okay. Vor mir kann sich niemand verstecken. Ah, jetzt sehe ich die durch Wand durch. Alles klar. Kann ich auch durch Wand durch schiessen? Nein, schade. Das wäre stylisch gewesen. Ja. Amateur. Schön. Okay, die gefällt mir auch. Nice. Gut, und dann gehen wir jetzt da zum Unterstützungstrupp, aber jetzt gibt es zuerst mal gemütlichen Bon. Ja, meine lieben Zuschauer, was haltet ihr eigentlich so von Overwatch? Weil eben, ich kenne mich halt noch gar nicht damit aus. Findet ihr das gut, dass ich da ein bisschen von dem am Streamen bin? Oder soll ich das Ding lieber wieder sein lassen? Was haltet ihr davon? Halt die Fresse, mit Fortnite-Spielern rede ich nicht. Ja. Geht duschen, der stinkt. Ja, das wissen wir. Ja, eben. I say, can you see? Yay! Morgenbong! Also, probieren wir das aus. Hört niemals auf, für eure Überzeugungen zu kämpfen. Also, dass das ein Sniper ist, das sehe ich natürlich. Ja, aber vielleicht... Ah, okay, nein, es ist mit, wie heißt das? Bolt Action, genau. Bolt Action Sniper, und das bleibt ja auch egal, ob ich jetzt ziele oder nicht. Aber dann können wir geile Quickscopes machen. Bam! Bam! Okay, funktioniert nicht so gut in dem Spiel. Bam! Bam! Oh, bam! Alter, was ist da los? Ich kann bei meiner Sniper viel schneller anladen im Real Life, Mann. So eine Bolt Action ist schnell nachgeladen. Musst nur ein bisschen schnell dran ziehen und fertig. Was soll der langsame Scheiß, Mann? Alter und Schönheit. Zwei zu. Ach, sie ladet aber nur langsam nach, wenn ich da am Zielen bin. Okay. Ja gut, während dem Zielen, da lade ich auch sehr langsam nach mit der Sniper. Das ist ein bisschen schwer. Zielen und gleichzeitig nachladen, das stimmt. Dann der Franzosen, der dunkelhäutige Franzos. Ich Ich habe kein böses Wort wollen sagen. Nein, meine lieben Zuschauer, so etwas macht Green Jay nicht. Ich muss jetzt da aber ein bisschen überhocken, wieder so in der Mitte, tipptopp. Gut. Okay, das ist ein Geräuschschuss, das gefällt mir nicht so, aber macht böse Schaden. Dreifach-Kill. Ich wusste doch, es wird ein guter Tag heute. Oh Gott, der hat da noch einen französischen Akzent. Mann, nein, das geht gar nicht. Okay. Der ist zwar gut zum Spielen so, aber der werden wir garantiert nicht benutzen. Einfach nur wegen dem grusigen Akzent, Mann. Einfach nicht, ey. Du hast dein Bestes gegeben. Halt die Fresse. Halt einfach die Fresse. Tja, Schocktherapie verträgt nicht jeder. Und das ist. Feuert aus allen Rohren! Da kann man wahrscheinlich nicht durchschiessen. Rein da! Du hast es nicht anders gewollt. Die sind. Wenn ich das mache, dann ist das wie so ein Schild so. Das ist schon mal gut. Regenerativer Schub. Au. Ich kann auch helfen. Halbzeilig, selbstheilig. Kann ich will sagen. Ja, das. Meine lieben Kinder, Gras macht nicht intelligent. So, und dann nehmen wir Brigitte. Ich werde mich beweisen. Halt die Fresse, Brigitte. Hat sie einen Morgenstern, Alter. Einfach einen Morgenstern, Mann. Oh je, das macht ja so gut wie keinen Schaden, Mann. Hey, das ist ja traurig, Alter. Peinlich, Mann. Richtig peinlich. Ey. Achso, Schnell hinter meinen Schild. Wieso? Weg da. Aha. Wow. Wow. Warum geht das nicht? Wenn ich wieder Schaden habe. Das ist jetzt so. Nö, okay. Hä? Okay, dann. Schild aktiviert. Du solltest mir besser nicht in die Quere kommen. Ja, richtig beschissen. Ups, das ist ja meine. Doof. So weggemacht. So, und meine Spezialfähigkeit ist, die weiße Fahne zu hissen, oder was? Setz deine Spezialfähigkeit ein! Mach ich! Ich ergib mich! Zu mir! Kommst du her? Komm her! Nein, ich triff keine. Das macht ja gar nichts. Was soll das denn bringen, der hure Angriff, Mann? Ah, das ist so behindert. Die Brigitte ist ja völlig beschissen, Mann. Gut, dann nehmen wir den Lucio. Lucius Malfoy am Start. Jetzt wird gezaubert. Avada Kedavra! Doppelkill. Was ist das gewesen? Komm her. Ach so, das schubst ihn weg. Okay. Und das? Hä? Was war das denn? Mache ich jetzt mehr Schaden oder was? Okay. Ah, Tempo Boost. Ach so. Ne, ist ja wieder meine. Okay, dann bringen wir da jetzt halt mal ein paar um, dass wir da können schauen, was er für ein Ulti hat. I'm back, bitches. Sali, stinkst du jetzt nicht mehr? Doch, ich schmeck's ja durchs Headset. Da nochmal duschen, Gottverdammt. Wie Fresse. So, jetzt haben wir das Fröschli mit den Kopfhörern und das macht was? Das Fröschli mit den Kopfhörern. Okay, das Oh, hat yes, mir einen I know. Lebensboost gegeben, oder was? Hm. Scheiße. Was steht da? Hä? Hat's mir jetzt nicht etwas angezeigt gehabt? I don't know. Aha, hat's einfach das wieder umgestellt. Okay. Gut. So, dann gehen wir schauen. Der nächste, ja. Fehlen uns ja noch ein paar. Sobald wir alle gesehen haben, kommen wir in online. Ich passe auf euch Also auf. musst du zuerst alle gesehen haben oder kannst du? Ich kann. Also besser du willst es so machen. Ja, voll. Eben, weil zum Beispiel hätte ich jetzt die da genommen und wäre in online gegangen, ich würde jetzt da stehen und hätte keine Ahnung, was ich soll machen. Ich muss jetzt das zuerst noch herausfinden, für das ist die Trainingsarena am besten. Oder Trainingsbereich halt. Das geht nicht. Das geht nicht. Das macht nichts. Das auch nicht. Was kann ich denn? Oh wow, da habe ich eine Knarre, okay. Ja. Oh! Bös! Ein Apfel am Tag hält den Doktor fern. Ah nein, jetzt nicht. So. Die Vögel. Helden sterben nicht. Was? Das. What the fuck? Ich fliege ja. Hä? Ja, da ist der Flügel gerade eingesetzt. Eine Spezialkraft. Ach so. Kannst du fliegen. Okay, und sonst kann ich aber irgendwie nichts machen. Ja, das schießt. No, Nachher auch. same. Hock auch schon die ganze Zeit vor dem Venti. Nö, Ja, ein bisschen. ich höre nichts. Nein. Es sind als ob dein Mikrofon schnupft, also ist egal. Ach so, du schnupfst gar nicht in dein Mikrofon. Okay, ja voll, dann hört man's. Ein bisschen. Ah, die gehen ausprobieren. Nein, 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 Alter, ich hab 4 Bullets geschossen und keine getroffen. Hallo? Ach so. Ah, das nimmt Leben, die Hand, okay, und die rechte gibt Leben. Nein. Ich werde deinen Beitrag zum wissenschaftlichen Fortschritt belohnen. Also das ist eine, die ich wahrscheinlich mal benutze, wenn ich mit den Kollegen zusammen am Zocken bin. Ach na, wie könnt ihr Donnergrollen haben, Alter? Oh, so kann ich ja etwa... Oh, das ist fett geil. Rekonstruiere dich. Hä? Er liegt einfach im Boden drin, Alter. Okay. Ja, Ey, der Mieter ist der größte Lügner, Alter. Der hat die ganze Jahre Festmutter und so. Und ich Dings, ich spamme jetzt dann die ganze Zeit voll das scheiß Mod, wenn ich aufs Sword und Wind und so. Also ich so, weil ich will da sonst den Wind da können platzieren und das Ganze. Das macht das sonst irgendwie. Hä, aber ich hab gemeint, ich habe Windräder auch schon gesehen im Editor, im Dings. Ich has nie gesehen. Ich bin mal alles durchgegangen, ich has nie nicht gesehen. Okay. Beugt euch meinem Willen! Er hat gesagt, er hat ja als Vorlage markiert. Dann habe ich gesagt, ja Bro, aber du musst ja irgendwann trotzdem das Mod-Menü gehabt haben, dass du dich kannst können platzieren und nachher machen. Meine Stärke verlässt dich! Hat er gesagt, ja, hat es aber markiert und so. Die ist auch nicht schlecht. Und wenn er immer noch weiter sagt, er hat es markiert, dann frage ich ihn, ja, dann sag ich, wie es gemacht hat. Das wahre Selbst ist ohne Form. Mit Sorge besiegt man nur sich selbst. Super. Nimmst du jetzt Schaden? Ach, der. Das ergibt keinen Sinn. Hä? Ich versteh's nicht. Oh! Macht das doch Schaden? Ich hasse meine Mates, ich kann doch gar nicht. Allgemein Teammates in Call of Duty können gar nicht. Ah, okay. Inwiefern? Spürt die heilende Ruhe. Fortnite Pro. Ach, grusig, Alter, Fortnite Schießdreck. Ja, das sagen die Kinder doch alle, Mann. Jeder behauptet das, immer. Wieso hast du die Xbox gekauft, Alter? Du hast überhaupt nicht gekauft. Der ist fett geil, Mann. Ja, auch. Jo. Na. Alter, Spürt die heilende Ruhe. Kann mir etwas zeigen. Lass dich davon. Doppelkill. Wir alle beginnen in Unwissenheit. Geil, Alter, der ist nice. So. Gut, das wären alle gewesen, ja. Dann... Machen wir das so. Also das Einzige, was auf der Xbox Game ist, Battlefield 5. Und was ist mit Drift? Oder wie das immer heißt, das Spiel? Ja, das Drift-Spiel, das du immer spielst mit dem Game Seed oder Play Seed oder immer heißt. Mit dem Seat. Alter, im Ernst, der einzige Grund, wieso ich mir wieder eine Xbox geholt habe, ist einfach nur Halo und Gears of War. Es kann sein, dass gerade aus Versehen mein Mate umgebracht habe. Hardcore. Black Ops 3. Oh, Hardcore. Easy. Alter, 13:25. Die dritte. Yeah. Erste 47:22. Wir befinden uns im Landeanflug. Alter, Diamantenzahn sieht übelst geil aus. Ah fuck. Nein. Jetzt muss ich da noch ein Übungsding machen. Was soll denn das? Ah fuck. Ah, dann nehmen wir sie. Und was? Jetzt muss ich meine Mates auswählen. Atmen. Ach, kann's nicht. Brennt sich. Hä? Ach so, okay, hast checkt. Meine Show, meine. Ist schon geil, dass ein Stream in 144p läuft. Jetzt nicht mehr. 720. Ja, was, mein Stream? Ja. Ah ja, voll, der ist immer auf 720 gestellt. Nein, mach nicht 100. 140. Ja, das liegt an YouTube, nicht an meinen Einstellungen. Ey, red mal Russisch, Patrick. Du kannst doch so gut. Und? Aua. Also, kannst du schon eigentlich recht gut. Okay, wenn ich dort reinlaufe, heizt's mich schön. Meine Güte, Mann. Aha. Ankunft in Eichenwalde. Ach, fuck. Beziehen Sie Verteidigungsstellung. Wählen Sie Ihren Helden. Egal, ich kann das nicht. Ich muss nachher nochmal nachschauen, wie das geht. Musst du das? So. Meine Show, meine Regeln. Hardcore Team Deathmatch. Es gibt nichts, das ich nicht schon gesehen habe. Arbeitet Oh. zusammen. Wir werden unsere Mission erfüllen. Angreifer in 30 Sekunden erwartet. Hey Patrick, ich bin fast bei Gold, bei der Dredge und bei der Locus. Oh, holt mich mit Dingo. Ah, Triple Kill mit Dingo gemacht, Alter, was ein. 5, 4, 3, 2, 1. Aber der Mieter ist der größte. Angreifer nähern sich. Verteidigen Sie Zielpunkt A. Ja, viel zu eigentlich nicht. Ne, der Mieter. Definitiv. Ah, Da stimmt sogar der Jade zu, gell? was? Dass der Mieter ein hoher Knecht ist. Ja. Er sagt immer ja voll oder ja hey. Er sagt nicht anders, er sagt nicht ja, er sagt nicht anders, das ist komisch. Wieso? Dass ich grad selber umgebracht. Nee. Wieso hat er so gute Reaktionszeit? Hat er auch Ich check's noch nicht so ganz. Jetzt ist Auto Fire drin. Angriff ist die beste Verteidigung. Ey, das sieht Auto schon wieder so lange aus. Entschuldigung, das heißt es ja. Die Drohne nähert sich. Oh, und Drohne ist. Das ist ein Druck. Ich hab wegen der Scheiße. Ich bin brandgefährlich. Ich find's so Seit wird scheiße. sie ist im Stream-Spiel hat sie einfach nicht gespielt. Das sollte helfen. Sie ist sogar 4 Stunden verschwunden, die beiden, dass sie den Stream geschaut haben. Der hat nur den Klick wollen. Alter, wie lame ist mein Teammate? Da liegt einer auf dem Boden, ballert die ganze Zeit um und der andere läuft über ihn drüber und sieht ihn. Ja, darum jetzt einer der gefolgt von dem Namen. Na, na, na. Einfach jetzt selber muss. Nein, das geht nicht. Er holt mich dort Wand. Okay. Ja, ich würde sagen, ich bleib weiter einfach ein bisschen bei dem Ding, weil ich bin da immer noch ein bisschen verwirrt, so ich check nicht, von wo die kommen Noch werden. 60 Sekunden. Oder wenn wir so da, dann Durchschreitet die Iris. Brandgefährlich. Schön. Also so 2, 3 Kills haben wir bis jetzt schon gemacht, das ist doch schön. Noch 30 Sekunden. Haltet nur noch ein klein wenig länger durch. Dann haben wir gewonnen. Voll easy. Haben wir es jetzt noch geschafft. Ah, du darfst es selber aussagen. Noch 10 Sekunden. Wir haben kaum noch Zeit. Wir beenden das hier und jetzt. Ich komm zu dir heim. Ja, ich kann es jetzt ganz gut im Stream sagen. Oh! Sieg! Ja, eben. Also, ich weiß nicht. Oh, das wäre gut, dann kann ich endlich vorbeigehen und ihm eins in die Fresse hauen. Nein. Ja, mach ich. Okay, doch, fuck, mach. Nein, mach nicht. Ah, super, voll easy. Gut, dann finde ich dich, Alter. Dort hast du geschissen. Du kannst einfach über Dings. Episch. Ich weiß nicht, was bauen wir. Was zwischen was? Zwischen Winti und Bauma. Okay, ja, voll. Das ist noch hilfreicher. Tipptopp. Ja, Super. Ehrenbau. Ja, gut, das ist nicht so schlimm. Hat ich meine Nummer, also von dem her. Nicht St. Gallen. Kanton Zürich, so, ja was, hey. Ja, gell, du gehst doch St. Gallen, ziehst jetzt dann gleich, oder? Thurgau. Achso, Thurgau. Und St. Gallen. Ja, voll. Ab nach Thurgau. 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 Musst Ah, du spielst aufpassen, ha? Ich bin ein Mörder. Schon angefangen? Nö. Warte, nicht genug Spieler. Ey, Okay. Patrick. Wir haben andere Partner, wir machen Fortnite spielen. Warte, das machen wir Ja, eh. Ciao. Ciao. Ah, grusige Fortnite-Opfer. Unterwegs nach Busan. Busan. Okay. Gegen die KI. Muss jetzt nochmal ein Match machen, kann ich jetzt nicht liefern. Was habe ich gehört? Ja, gut, Opfer. Ich möchte eigentlich liefern. Match verlassen. Ja, also warte, machen wir mal Lootboxen öffnen. Ja. Ja, dann verlassen wir das Match. Gut, gut, gut. I want banana. Okay. Was haben wir denn da drin? Oh! Okay. Geil, geil. Ja, jetzt sieht man da leider den Hamster nicht oben drauf. Schade. Warte, ich stelle meine Cam kurz aus, ich will das sehen. So. Oh, voll nice, Alter. Voll nice, Mann. Ey, der Hamster-Skin ist geil. Fett. Ausrüsten, ja Mann. Ja, die können wir zwar auch ausrüsten, mal so, aber wir werden sie halt nicht benutzen. Also. Was ist das? Spray. Ja. Ah, ach so, da kann man rumsprayen, okay. Okay, das habe ich gar noch nicht gemerkt. Okay, das ist cool. So, gut. Dann habe ich nicht nochmal. Doch da. Ich habe nochmal eine Lootbox. Sehr schön. Jubiläums-Lootbox. Öffnen! Tada! Okay. Was ist denn ein Spieler-Icon? Wir können es auf jeden Fall mal ausrüsten. Ah, das ist mein Bild. Okay. Dann ausrüsten. Gut. Und zurück. Okay, schön für dich. Ihr solltet meine Kötbulla probieren. Okay. Gut. Und dann Heldengalerie. Was haben wir denn da? Ja. Hm. Das sieht noch nice aus. Hübsch. Gefällt mir. Gefällt mir im Fall auch irgendwie. Ah, jetzt kann ich mich ja da wieder einschalten. Hä? So. So, hallo, da bin ich wieder. Hallo. Hallo, hallo, hallo. Okay, Holzbrot. Ja, Holzbrot. I know, I know. Cool. Das sieht edel aus, Mann. Steamboat, oh, geil. Ich liebe so Steampunk-Zeug, Mann. Das ist auch hure hübsch. Schön, schön. Ja, der sieht aber schon auch irgendwie geil aus. Selbst mit der blöden Mütze oben drauf. Der Rest hat nämlich fett Style. Wunderschön. Ne. Hat auch etwas. Okay. Und Ana hat ein anderes Skin. Oh, schön. Machen wir. Okay, bei ihr habe ich noch etwas. Auch Skin, schön. The fuck. Polizei am Start. Achso. Okay, dann der Genji, haben wir auch noch einen Skin. Schön, schön. Aber der hat sicher geile. Nee. Green Style. Nee. Nee. What the fuck? Nein, ziehen deine Maske wieder an. Nein, Ja, besser, besser. Und da sieht er so aus. Allahu Akbar. Geil, Alter, geil. Wenn du dich mit dem Teufel einlässt, verändert sich nicht der Teufel verändert dich. Alter, Alter. Geil, geil. Oh, das hat auch irgendwie noch Style. Cool. Das sieht aus wie ein Power Ranger. Go, go, Pussy Ranger! So. Hansi. Oh. Ich bin ein Wolf. Miau. Wuff. Au. Oh, Dämon. Cool. Kabuki. Junger Hansi. Einsamer Wolf Hansi. Lässig. Das ist so Neuzeit, ha? Okay. Huang Zong. Bin ich alter Bartley. Nachfolger. Okay. Von Team Rocket oder was? Oder für was steht das R da auf der Seite? Oh, Cyber Ninja. Okay, das sieht aber gut aus. Bei ihm? Ah, der. Okay, den habe ich vorher auch schon mal gesehen. Cool. Nice. Mir gefällt erst jetzt auf, der hat sich wohl mal selber das Bein weggesprengt. Hä? So wie der Vollidiot mir reinkommt. Da mit der Beinprothese gehe ich jetzt mal davon aus, dass er das selber war. Dodge, Hofnagel, Landei. Das sieht aber nice aus, Mann. Fett stylisch. Vogelscheuche. Okay, Cricket. Behindert. Dämlicher Sport. Check ich nicht, der Sport. Dr. Junkenstein. Krampus, so. Hoppala, das habe ich nicht wollen. Das habe ich wollen. Dann haben wir noch den. Okay, schön. Schön, edel. Was haben wir da sonst noch? Verschiedene Farben. So sieht er aus ohne den Helm. Okay. Die Bundeswehr! Nein, ist so. Der ist auch nice. Cool. Schön. Schön. Ich mag so fette Rüstungen. Schade ist nur, dass er zum Kämpfen nicht so geil ist. Aber boah, schaut euch das an. Fett. Aha. Greifhart. Quarterback. Geil. Okay. Gun Yu. Aha. Wu Jing. Okay. So, die nehmen wir direkt, ja? Obwohl, eigentlich sieht klassisch besser aus. Nein, da habe ich blau leuchtende Fingernägel, das ist cool. Nö. Benji, nice. Geil, geil. Cool, cool, schön. Ja, dann haben wir noch dich. Und ich rauche da mal schnell meine Bonkli weiter. Ja, tut mir leid, ich weiss, es ist heute ein bisschen ein langweiliger Stream. Aber ich muss da alles zuerst einmal noch anschauen und abchecken und herausfinden, was wie wo und so. Und dann wird's dann lustig. Ja, und eigentlich habe ich mir das Spiel eben gekauft, um es mit einer Kollegin zusammen zu zocken, wo das recht oft spielt. Aber mal schauen, vielleicht kommt sie mal noch, vielleicht nicht. Ich weiß gar nicht, ob sie überhaupt online ist im Moment. So. Dann Walküre, ja, eindeutig, da müssen wir nicht überlegen, die nehmen wir direkt so. Geil, geil. Aber eben, ich muss da mal noch herausfinden, was die da kann. Bis jetzt passt mir die nämlich überhaupt nicht. So, was haben wir denn bei dir für Skins? Oh, das ist nice. Da ändert sich einfach vor allem die Durchfahrt. Der Gute, ja, du siehst voll nett aus, voll der Nice Guy. Musketier. Und weites Land, so. Aha, okay, ja, voll, ja. Bampf. Cooler Gürtel. USA, USA, USA. Untoter. Oh Mann, wieso habe ich nicht das bekommen? Das sieht geil aus, Alter. Scrooge. Mit dem Dollarzeichen auf der Hand, so geil. Aha. Mississippi, okay. Mache Pipi im Mississippi. Poker-Ass, aha, okay. Und maskierter Rächer, so. Aha, da haben wir den Strandboy, Rettungsschwimmer. Mit rotem Arm das mal, dass man ja sieht, dass er ein Rettungsschwimmer ist, anstatt so da die roten Brettli da, was sie immer dabei haben, hat er einen roten Arm. Hoppala, nein, das habe ich nicht wollen. Sondern das. Sehr geil, sehr, sehr geil. Schön. Aha, okay, ja, meh. Magistrat, so. Blackwatch. Ja, schön düster, ist auch gut. Und Deadlock. Ah, warte, hat nochmal einen, cool. Ja. Okay, so ein Biker, ja. Ah, und der Sherlock. Ja, was? Auch noch. Okay. Haben wir sonst noch einen? Ja, Bier. So. Das ist eh cool. Nice. Ha. Winter-Style. So. Schön. Grün. Beste. Und schau, die Waffe ist auch grün. Alter, nice. Das muss ich haben. Okay, naja. Hör auf, immer so da stehen, Mann. Ich will dir nicht die ganze Zeit auf den Arsch müssen schauen. Du bist ein komisches Wesen, du. Das einfach so anstehen. Voll okay, dann sehe ich's. Top. Ah, Mann. Dann halt. Oh, das ist auch noch cool. Besser. Meh. Meh. Aha. Mann, ich kann mir einen Tag am Strand geniessen. Immer muss ich rumballern. Aha. Da ist sie Bi und Athletin. Mhm. Oh, das sieht nice aus. Schwarze Lilie. Geil. Der letzte. Talon. Ja, finde ich jetzt nicht so geil. Ah, warte. Haben wir jetzt gar nicht ausgerüstet. Hoppla. So. Gut, das wären aber, glaube ich, alle gewesen, die wir haben, oder? Also bei dem haben wir ihn eh schon ausgerüstet. Dann da steht noch ein Eis. Okay, das sieht komisch aus, das nehmen wir. So, da schauen wir jetzt halt nicht alle durch, da nehmen wir einfach, was wir jetzt bekommen haben. Hä, was habe ich denn bei dir bekommen? Ah, genau, ein Spruch ist das ja nur gewesen. Tja, schade, schade. Dem Dude haben wir auch noch etwas. Ja, Mann. Okay, ja, aber das sieht viel cooler aus. Sorry, bei dem will ich auch noch schnell durchschauen. Oh, das ist nice. Hat auch Style. Also vor allem die Jacke hätte ich gern. Die gefällt mir. So, für Real Life wäre die nicht. Ja gut, 76 müsste die hinten nicht sein, die könnte einfach neutral sein. Ja, bei ihm ist klar, er ist Soldier 76, Mann. Der braucht es 76. Aber ich habe nichts mit 76 zu tun, also. Oh, Golden ist aber auch schön. Gefällt, gefällt. Knochen. Ne, das hätte ihr können geiler machen. Oh, unsterblicher. Nice, nice. Aber da fehlt mir die Maske. Okay. Meh. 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 Das ist einfach so ein Stuntman. Meh. Meh. Ach du Scheiße. Ey, ist so geil. So geil, Mann. So geil. Gebirgsjäger. Okay. Aha. Offizier, so. What the fuck? Cyborg. Aber ist auch wieder keine Maske wirklich. Da hat er halt einfach die Augendinger. Ja, es ist okay, aber fehlt mir ein bisschen etwas. Easy. Den lassen wir, wie er ist. Und da haben wir zwei Sachen bekommen. Oh, what the fuck, no. No. Der ist viel geiler. Geil, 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 geil. Ach du Scheiße. Geil! Geil, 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 geil. Spritzen ab. Das ist auch hübsch. Das wäre so Timmy-Style. So Assassinen Creed und so. Oh, Wüste. Oh. Hat auch was, hat auch was. Oh, schön, schön. Sehr, sehr geil. Der Pestdoktor ist hier. Oh, geil, Alter. Geil. Ja, was? Mariachi. Alter, geil. Der hat ja die geilsten Skins, Mann. Ah, der ist Mariachi. Das ist El Blanco. Der nennt Mariachi. Aber ich hätte jetzt eher den da, ich weiß nicht mehr, wie man dunkel oder schwarz auf Spanisch sagt, aber auf jeden Fall El Das und der hätte Mariachi genannt. Ah, okay, nein, sie könnten ja nicht gut El Negro nennen. Ah, ja, okay, ja, gut, jetzt ist es mir wieder eingefallen. Nein, das kannst du natürlich nicht bringen. Okay, verstanden. Aber der ist geil, Alter. So Motocross-Biker, Mann. Stop this! Hallo! Alter, so geile Skins hat der. Fuck! Alter Kürbiskopf. Der Lubu! Der Lubu ist ein, glaub, chinesisch, japanischer, ich bin mir nicht sicher, eins von beidem. Nein, ich glaub, japanischer Kriegsherr gsi und extrem gefürchtet und kommt auch im Game Dings vor. Wie heißt's? Dynasty Warriors, genau. Der Lubu. Okay, und der sieht wieder absolut beschissen aus. Das geht ja gar nicht, ey. Ja gut, wir belohnen es im Moment bei dem, bis wir etwas Geileres bekommen da. Und das sieht aus, als hätte sie irgendwie einen Kackhaufen an, Mann. Ah, die kann auch fliegen, oder was? Geil. Komm, du hast doch sicher auch irgendeine geile Rüstung. Mann. Ah, Anubis, sehr schön. Ja, weißer Anubis. Die violette Rüstung ist auch nice, ja. Besessene, cool. Sie sieht vor allem cool aus. So. Oh, sehr hübsch. Aha, cool. Nice, nice. So, Kleopatra. Und ja, keine Ahnung. Die Rüstung ist stylisch, sie sieht verschissen aus. Mecha Queen. Raptorin, so. Okay, ja, wieder sieht sie beschissen aus, die Rüstung ist nice. Nein. Nein. Oh. Okay. Ja. Hat auch noch etwas. Hm? Ja, sie sieht wieder verschissen aus, aber ich finde den Astronautenanzug cool. Easy, easy. Also was haben wir da bei ihr bekommen? Was ist jetzt da neu? Genau, Sicherheitschefin. Ja, das ziehen wir eindeutig nicht an. Okay. Das haben wir schon gemacht. Haben wir schon gemacht. Haben wir schon gemacht. Der Lucio hat auch noch einen. Ah nein, das ist Spray. Okay. Moment, ich habe einen kommentierten Kommentar bekommen. Und Onyx, hi! Was geht? Willkommen! Der Hansi haben wir auch schon angeschaut, der Genshi auch, sie auch, der auch, glaub. Ja, gut, dann haben wir alle gesehen und dann können wir loslegen, würde ich sagen. Spielen! Okay. Das tönt doch gut. Dann gibt's jetzt endlich mal ein bisschen Action. Nice, nice. Ah, cool, cool, cool. Ich nehm den. Komme aus Frankfurt, also Deutschland, verstehe fast nix. Ah, das kommt mit der Zeit. Schau einfach ein paar von meinen Videos, dann irgendwann bist du drin. Nein, viele Wörter, wo wir benutzen, sind auch fast gleich wie bei euch. Was soll jetzt das? Unterwegs nach Nepal. Ah, okay, ja gut. Dann halt, gehen wir nach Nepal. Von mir aus. Nein, aber schön, dass du trotzdem reinschaust. Auch wenn's jetzt für den Anfang vielleicht noch ein bisschen schwer ist, Schweizerdeutsch zu verstehen. Aber geil, geil, cool bist du hier. Ich will Hamster. So. Ah, Frankfurt, nice, nice. Der Held Mercy kommt aus der Schweiz. Okay. Wow. Genau die beschissenste. Ah, ich kann mit der Sau nicht umgehen, ne. Da, die hier, ne. Runde 1. Nehmen Sie den Zielpunkt ein. Hinter der Barriere. Jetzt gerade ein bisschen scheisse gewesen. Versorgt hier eure Wunden. Okay, ich habe noch keine Ahnung, wie das alles funktioniert, aber ja, wir gehen jetzt einfach mal rein. Au. Alter. Dankeschön. Ich glaube, die hat mir gerade ein Ah, okay. Schön. Au. Jo. Wow. Ah, okay, das kann man ja auch. Oh. So. Alter, ich mach keine Kills, Mann. Der rollt auch die ganze Zeit nur so behindert rum, Mann. Oh Mann! Nicht mehr wegen dem Kills geklaut! Ja, endlich! Oh, ah. Schön. Yeah, erste Runde gewonnen. Nice. Alter, genau das habe ich gern. So, weißt du, bist im neuen Spiel drin, machst die erste Runde online und du gewinnst die erste Runde. Das ist schön, aber jetzt können wir verlieren, jetzt ist mir egal. Gut, und also, Reinhard aus Deutschland. L1 bist du eine Kugel, R1 bekommst du Leben, L2 machst du ein Enterhaken. Alles klar. Und Dreieck machst du so Minen. Alles klar. Okay, danke dir. Danke, danke. Gut, probieren wir doch gerade mal aus. Kugel. Rollen. Schön. Okay. Dreieck Leben. Okay, alles klar. R1 Leben. Und wenn ich das bin, dann mit L2 der Enterhaken. Aha, der muss ich... Ah, okay, ich muss den heben. Ich muss den halten, alles klar, jo. Okay. Der Zielpunkt ist jetzt aktiv. Au. Au. Immerhin, eine down. Okay. Okay, okay. Come on. Let the noob in the game. Thank you. Ah, ich trifft den nie. Ah. So. Kugelpower! Nein! Ah, ich schaue nie auf mein Leben. R3 kannst du machen, wenn du weit oben bist, dann wirkst du zum Meteor. Oh. Okay. Wow. Das ging schnell. Runde 2 verloren. Scheißegal, habe gesagt. Draufgeschissen. Ab jetzt können wir von mir aus jedes Match verlieren. Punktestand 1:1. Eins, eins. Bist du wieder da? Hallo? Hallo? 4, 3, 2, 1. Runde 3. Nehmen Sie Zielpunkt ein. Easy. Volle Kraft voraus. Maximale Geschwindigkeit. Der Zielpunkt ist jetzt aktiv. Hey. Nö, nö, nö. Wir können ja mal zusammenspielen. Bin aber noch ein bisschen jünger, 14 Jahre. Ja, kein Problem. Schickst mir einfach mal eine Freundschaftsanfrage, dann können wir gerne zusammen zocken. Ist gar kein Ding. Die anderen beiden Jungs, die vorhin im Stream mit dabei waren, so, oder zumindest der eine ist, soviel ich weiß, auch erst 14. Sau schnell tot. Was ist los? Nehme Fahrt auf. Nehme Fahrt auf. Ah ja gut, jetzt stellst du drin und dann labern, oder? Ah, ficke, falscher Knopfdruck, Mann. Yay. Hau mich doch nicht, Alter. Das scheiß Geschütz, Mann. Aber ist halt geil, Alter. Ich nimm, glaub, nächstes Mal ADM, Mann. Au. Ja, was? Okay. Ja, gut. Ja. Tja, geht's halt. Scheiße. Noch nicht Okay. das Ende. Danke für die Intervention. Jo, komme. Einen Moment. Helden sterben. Ich nehme die Anfrage gleich an. Dankeschön. Niederlage. Ah, was? Okay. Ja gut. Dann nehme ich da schnell die Anfrage an. So. Also, okay. Gut. Haben wir das. Hallo. Sali. Na, alles klar? Ja. Du bist das Spiel neu, oder? Jo. Aber ich bin auch sonst scheiße, also das liegt nicht daran. Ja. Okay, da bringe ich dir das Spiel jetzt ein bisschen bei. Ja, das finde ich doch super nice. Okay, fertig. Hast du eingestellt, dass man dich im Stream hört? Beziehen Sie Verteidigungsstellung. Ja, was ich das machen? Wählen Sie Ihren Helden. Warte. Nein, das ist gut, das ist gut. Ja. Okay. So. Weil es klingt immer so dämlich, wenn ich nur Selbstgespräche führe. Ja, keine Ahnung. Soll ich mal so eine private Runde machen, wo nur wir beide drin sind und ich das alles zeigen kann? Oder soll ich Ja, mal- gerne, gerne. Ja, okay. Dann muss ich kurz ein paar Sachen einstellen. Mhm. Ja, super, dann kommen wir da ein bisschen Training über. Das ist tipptopp. So. Ich sag das. Jo. Ankunft in Eichenwalde. Extra Deutsch. Ja? Hab eine deutsche Map genommen. Eine deutsche Map. Okay, du kannst nehmen, wenn du willst. Also, ich zeig dir einfach, was da kommt. Alles klar. Ich nehme jetzt einfach mal den Hamster und schnell zu dir. Ich nehme ihn. Nimm einfach irgendjemanden, ich sag dir, was da kommt. Tod ist unter euch. Okay, Hi. Okay, warte. Okay. Mit R1 bist du so ein Geist. Mach mal. Ah ja, Ja, genau, da kann ich mich teleportieren. Ah ja, da Mit kannst du der dich Geist. teleportieren. Mit L1, also, ja, damit wir erst weißt, wenn du jetzt L1 drückst, nimmst du so einen Geist. Ja. Da kann ich dir keinen Schaden machen. Kann ich dir Ah. keinen Schaden machen. Alles klar. Und guck mal, hier ist der Hamster, damit kann man so Sachen machen. Ah, so geht das. Ah. Das hab ich mit Meteor Oh, du gemacht. bist so süß. So knuffig, oh. Willst du dann noch einen anderen, du kannst dir noch einen anderen Helden nehmen, wenn du willst. Ja, ich habe mir eben vorher sowieso, also ich habe mir vorhin schon bei ein paar was angeguckt, aber jetzt zum Beispiel da die Mercy, die kapiere ich überhaupt nicht. Ja, du kannst dir mal. Ja, okay, du, nee, es bringt jetzt nichts zu nehmen. Weil mit Mercy kannst du halt deine Teammates halt heilen. Ah, Ja, die so, ah, die ist komplett Unterstützung. Okay. Verstehe, verstehe. Und die hat doch eine Pistole, aber die macht nicht viel Schaden. Was geht? Also ist nicht, nee. Na, warte mal. Ich passe auf euch auf. So, ich komme. Schieß mal eben auf dich. Ja, okay. Ja, es reicht. Sterb gleich. Ja, es geht, es geht. Ist jetzt nicht die beste, aber ist okay, man wird klarkommen damit. So, was habe ich denn sonst noch nicht checkt? Dir, genau. Man kann alles hacken. Und jeden. Ficke, falscher Ausgang. Ach hier. Ja. Hallo. Hallo? Ha, hallo? Hier. Guck mal, mit L1 bist du unsichtbar. Nein, L1. damit hack ich jetzt, nicht. Mit jetzt, du, Ah, jetzt das, hoppala. Jetzt Jo. kann ich nicht, jetzt kann ich nicht schießen. Jetzt sehe ich dich jetzt zum Beispiel nicht. Aber halt nicht. Kann ich aber treffen. Ja. Ja, hab ich nicht gesehen. Mit R1. Mal R1. Bin sofort wieder da. Da kannst du so eine Kugel machen. Wenn du dann nochmal drückst, teleportierst du dich halt hin. Ah, Da kurz. Mal zurück. Bist du da, wo du dich hingeworfen hast. Cool. Und sonst kann die noch mit ihrer Ultimate, kann die halt im sehr großen Bereich halt einfach alles hacken. Auf einmal. Okay. Ja, okay, Also das ist jetzt eigentlich- weniger cool. Aber, ja, zwar doch, es geht. Das ist, ja, doch, ist easy. Okay. Und, für was ist L3? Das wird mir da so angezeigt noch. Mach mal eine Kugel vor dir hin. So eine R1-Kugel. Moment. So. Empfänger aufgestellt. Und jetzt drück mal L3. Ich Idiot. Ja, da kannst du die einfach kaputt machen. Ah, alles klar. Ah, okay, dankeschön. Soll ich dir mal einen der OP-sten Helden zeigen? Ja, gerne, gerne. Okay, geh mal dahin, wo du deine Helden auswählen kannst. Da unten. In deiner Base. Hier. Da. Warte, ich guck kurz im Stream. Der ist aber von. Warte. Warte, das ist. Es gibt auch da Tank, Schaden und Unterstützung. Da diese verschiedenen. Und das zweite von links bei Schaden. Neben dieser Frau. Ah, rechts neben der Frau. der geile Bot. Ja, Mann. Ja, das ist ein bisschen okay. Aber mit L2 kannst du dich jetzt einfach selber heilen. Drück mal L1, drück mal L1. Und jetzt schießt mal auf mich. Ja, das ist böse, Das ist halt das Ding. Ja. Das ist halt geil, wenn dann jemand noch ein Schild vor mich projizieren kann. Sperrgebiet. Ja, das ist halt. Und dann auch diese Mercy, die dir noch so extra Schaden gibt. Das ist halt einfach sehr okay. Alles klar, ja geil, geil. Also es ist einer, der ist eigentlich sehr OP-ste. Also, ja. Also wenn man ihn kann. Ist okay. Und sonst noch der Anfänger freundlichste ist halt einfach Soldier. Ist einfach dieser Soldat, der halt. Jo, den kenne ich ja vom Tutorial. Und sonst. Ja gut, aber dann würde ich. Noch mal, Ja? So eine normale Runde oder? Ja, ich würde sagen, gehen wir mal online zu. Okay. Warte, das ist auch geil. Das ist auch geil. Geh mal auf Heldengalerie. Dann geh mal auf irgendeinen Helden. Dann ganz unten steht doch so Waffen. Und drück da mal drauf und dann geh mal auf Golden. Und dann drück mal rechte Pfeiltaste. Da wird deine Waffe, die du gerade hast, einfach komplett Gold. Und sagen, wie man es bekommt? Ja, wie bekommt man die? Rangliste. Man muss ganz, ganz viel Rangliste spielen. Oh, alles klar. Bin jetzt Level 160 und habe gerade mal 1700 und man braucht 3000. Tu. Das ist. Chief, Digga. Okay. Ja, ich Ja, mach eine Runde. Läuft. Ich frage mich, ob die jetzt ein bisschen schlechter sind, weil du ja halt jetzt erst Level 2 bist, aber das weiß ich nicht. Machen Sie sich bereit. Nehmen, wen du willst. Wählen Sie Ihren Helden. Ja. Aber die, die ich gerade auch genommen habe, diese Frau mit der blauen Haut, das ist ein Sniper, die. Ja, die ist geil. Habe ich vorhin auch schon gefunden. Der hier ist Schwede. Ja. Warte, ich nehme jetzt aber. Bestchen, du hattest schon seit Jahren kein System. Angriffsphase beginnt in 30 Ah, ich weiß nicht, wen ich nehmen soll. Eigentlich hätte ich jetzt einen Hamster genommen, aber nicht mehr da. Es gab doch ein Update. Haben wir das gemacht? Ja, es gab doch gerade eben ein Update. Ich empfehle dringend. Nee, hä? 4, 3, 2, Hä? War bei dir auch vorhin ein Update? Also, Sie Zielpunkt A ein. Ja. Also ich hab's vorhin sowieso erst installiert, aber ich musste auch ein Update machen. Sehr zuvorkommend. Ich sichere den Punkt. Vergessen. Kommt her, lasst euch stabilisieren. Zielpunkt A eingenommen. Greifen Sie Zielpunkt B. Oh Mann. Oh Mann. Ja, ging mir am Anfang auch so. Ich danke vielmals. Ich halte dich jetzt die ganze Zeit, damit du nicht stirbst. Captain Amari meldet sich zum Dienst. Scharfschütze, bewegt euch überlegt. Kommt zu mir. Bam. Das ist mein Wille. Sammelt Hallo, euch ich bei bin hinter dir. Ach so. Hi. Guten Tag. Oh Schön. mein Gott. Heilung verstärkt. Oh mein Gott. Was? Ich habe so Reflexe. Ich habe die krassesten Reflexe. Sie können? Ja, ich nicht. Alter. Heilung platziert. Oh. Toll. Doof. Mit deiner ultimativen Fähigkeit wirst du so ein Panzer und machst sehr viel Schaden. Ja, das weiß ich. Alles gut. Ich kann mit meiner Ultimate kann ich machen, dass du weniger Schaden bekommst und doppelt so viel Schaden machst. Oh, nice. Nein, wir darf nicht sterben. Nein! Egal. Oh, komm. Tag. Tag. Hallo? Ah. Ah, das wollte ich nicht will. Leistung verstärkt. Greif an. Komm. Ich hab sie gegeben. Nein. Sehr schön. Ja, du hast zwei Leute geholt. Okay, das Ja, war Mann. nice. Geil, geil. Dankeschön. Hm. Cool. Haben wir ja mal ein bisschen Kills gemacht. Wie viele haben noch gesehen? Ja. So. Hier sammeln! Halt dich. Ich versuch wegzurennen. Das kann ich nicht Ah, überleben. scheißegal. Scheißegal. Diese Gegner. Ja, wir haben gewonnen. Nice. Okay, jetzt bin ich gespannt. Wenn du da jetzt bist. Highlight des Spiels. Schade. Weil es gibt ja immer noch ein Highlight des Spiels, wird halt, wer die meisten Kills in kurzer Zeit macht und sagt, du hast die gemacht. Ja! Das ist Genji. Ist eigentlich einer der stärksten, wenn man es kann, aber die meisten Leute spielen ihn, obwohl sie ihn nicht können. Lootbox. Es ist gerade ein Event, du kannst die ganzen Skins aus allen Events ziehen. Aus dem Halloween-Event, Sommer-Event, Weihnachts-Event, chinesisches Neujahr-Event. Geil, geil. Das ist gerade das Geburtstag von Overwatch. Bitte. Hm? Was Overwatch meinst du? 3. Overwatch ist vor einer Woche 3 Jahre alt geworden. Geburtstagsevent ist das. Ah, okay. Nice. Vor allem, du bist Level 2, du bekommst erstmal einen Skin, den ich unbedingt haben will. Für diesen Hamster, diesen rot-gold-schwarzen da. Ja, der war geil. Da habe ich mich drüber gefreut, als ich den gezogen habe. Ja. So, gut. Ich wär bereit für nächste Runde, Bruder. Naja, sucht gerade. Sag ihm, such schneller. Sag's ihm, Bruder. Das bringt nichts. Ja, aber kannst du ja probieren, oder, Bruder? Blizzard, mach mal ein bisschen schneller, hopp, hopp. Und? Hat was gebracht? Nee, bringt nichts. Nix? Nee. Okay. Hurensohn, sagst du ihm, wir wissen, wo er wohnt. Amerika irgendwo, keine Ahnung. Boah, drück mal Dreieck. Dreieck? Na, jetzt zu spät, egal. Okay. Ich wollte dir zeigen, wie viele Spielstunden ich habe, weil ich weiß gerade selber nicht. Ich glaube, irgendwie fast 100. So. Bereiten Sie sich auf den Kampf vor. Ach so, Ich bin der Höchste hier im Team vom Level her. Der Besten. Ja, Sebastian ist mein Name, oder? Was? Ja, Sebastian ist mein Name. Sebasti. Basti, sag mir Basti. Ich verstehe kein Wort. Ach komm, jetzt spreche ich aber Hochdeutsch mit dir, oder? Wo ist das Problem, oder? Also, die Sache ist, Schweizer verstehen halt, okay, also mein Deutsch, aber so Leute, die mein Deutsch sprechen, verstehen halt einfach euch nicht. Ja, das ist so. Aber immerhin verstehen wir Reichsdeutsch. Ja. Reichsdeutsch. Teleporter online. Ich habe den Pfad geöffnet. Ich bin bei dir. Und das ist jetzt doof gewesen. Ich kenn halt Maps auch noch nicht. Der Moment, wenn du in so einem Spiel die Map nicht kennst. Ja. Warte, komm mal kurz zu dir, ich zeig dir ein bisschen die Map. Hi. Komm mit. Also hier ist das ganz normal einfach. Halt so. Aber das zeigt mal das Besondere hier an der Map. Warte. Moment, sorry, ich hab... Warte, Ja, hab Kommentar. In der Mitte ist Fiona, hey, hi, willkommen. Ah. Ja, jetzt. Hoppala. Doof. Hä? Wie ist jetzt das gegangen so schnell? Bin ich vorher nicht noch full life gewesen? The fuck? Der hat mir einen One-Hit gegeben. In der Weihnachtswand. Oh, Weihnachtsmoney, hi. Salut. Bien reçu. Verstanden. Aha. Was ist das? Was? Da hinten ist wer! Da ist wer! Da ist einer! Tötet die Sau! Tötet den! Es sind zwei oben. Beide sind tot. Okay. Aha. Unser Gebet! Nein! Nein! Ein Mädchen ist wieder. Hoppala. Was? Was? Nee, ne? Ja, Genji hat, ja, er kann so eine Fähigkeit machen, dass er alle Schüsse, die auf ihn fliegen, halt einfach zurückmacht. Genji Und ist ein Hurensohn. Du mit deinen 1000 Schüssen pro Sekunde, das heißt, ja. Hm. Ja. Ich will's nicht sehen. Ach du Scheiße, wir gehen da weg. Vor mir kann Böse. sich niemand verstecken. Heilung aktiv. Teleporter online. Tracer hier. Das wird Ich befinde mich am Ziel. Wir sollten es schnell einnehmen. Party-Alarm! Ja, das machst du gut. Einfach die Gegner abschießen, wie du siehst. Ja, Mann. Da heißt Feinde von Talon wären Ich nehme das Ziel ein. Alles verläuft nach Plan. Verlängerung. Wir werden das Ziel einnehmen. Die Realität gehorcht meinem Willen. Schade. Ulti versaut. Egal. Ja. Okay, wir haben es gleich. Die Gegner dürfen nicht den Punkt einnehmen. Nein, nein, nein. Immer der Hurensohn. Ah, Genji. Nanoboost injiziert. Mich hält jetzt keiner mehr auf! Yes. Punktestand. 1 Okay. Langsam, langsam. Komme ich ein bisschen rein. Aber das wird noch lang gehen, bis wir in dem Spiel gut werden. Ja. Meine lieben Zuschauer, bitte seid gnädig zu Grinche. Ihr wisst, ich bin ein Idiot. 4, 3, 2, 1. Runde 2. Nehmen Sie den Zielpunkt ein. Hey, Teleporter online. wie steht's denn? Das wird unsere Effizienz steigern. Der Zielpunkt ist jetzt aktiv. Ab da. Heilung aktiv. Vielen Dank. Gerne. Ich bin geschützt. Oh, Camper, Camper. How was I supposed to know? Nein, ich. Hast du mich gerade Käfer genannt? Nein, nein, mich. So. Weil ich lag gerade auch einfach in der Ecke. I cover creaky the horse. Das habe ich gemacht. Schön. Cool. Easy. Heilung verstärkt. Oho. Hat er eine Fünfer Killstreak gemacht? Killing Spree. Wenn du untere Pfeiltaste drückst, kannst du Sachen sagen wie Hallo oder Verteilung. Okay. Ja. Bin so mies platziert, Mann. Bam! Wärst ein bisschen okay. Bisschen! Kleines bisschen! Ah, der Hurensohn! Das ist nicht der Gegner. Ah, was? Der ist von uns. Ach, sorry. Sorry. War nicht böse gemeint. Ich meinte, du bist einer von den guten Hurensöhnen. Ja. Alles klar. Warte, ich will mal was machen. Was denn? Gruppe, warte. Spiel erstellen. So. Einstellungen, Modi. Oh, Camper, Camper, how was I supposed to know? You cover creaky dog. Okay, ich habe jetzt 1 gegen 1 gemacht. Du kannst nehmen, wen du willst, okay? Also für alle, die dir zur Verfügung stehen. Okay. Ich will mal gucken, ob du mich einmal holst. Einmal. Okay. Okay, Hamster, Genji oder Soldier. Du glaube ich auch, die beiden. Die drei. Und in dieser Leiste sind ja drei Leute zur Verfügung. Mal der ausprobieren. Wen hast du genommen? Ich hab den Hamster. Du hast Soldier, okay. Los. Hoppla. Mit L1 kannst du übrigens ran. Aber nur als Soldier. Okay, danke schön. Guck, wo du bist. Ich sehe dich aber nicht. Hallo. Hallo. Hä? Bist du überhaupt da vorne gelaufen? Hallo. Wo bist du? Hallo. Bist du hier? Hä? Bist du noch in einem Spawn? Hä? Alles klar, du Camper. Das ist halt übel. Haha. Oh oh. Ich hab mich auch auf Netz geworfen. Okay. Also, du würdest gewinnen, wenn du mainen würdest. Aber ich bin Widowmaker. Mit dieser bisschen breiteren Frau in der Mitte kannst du mit R2 so ein Pulver machen. Da machst du mich jetzt einfach zu Eis. Und mit L2 kannst du so ein Eiszäpfchen machen. Aber ja gut, dann hat genommen, was Hanzo. Okay. Weißt du, wie Hanzo funktioniert? Nein. Okay, du hast unendlich Munition mit R2, da kannst du dann Schuss aufladen. Mit L1 machst du entweder so ganz viele Pfeile hintereinander oder so einen Pfeil, wo du mich halt einfach so durch Wände sehen kannst. Mhm. Und mit R1 halt das andere. Also ich weiß nicht mehr genau. Tja, verloren. Mag wohl nix. Ja. Zu zwei. The fuck, one hit. Alter. Ja, Widowmaker. Sniper. Alter. Okay. Das war aber auch gerade ein. Der Dude. Also, das war gerade wirklich. Ich bin Zen. Alles ist Zen. Zenyatta. Mit L, wenn du L2 lange gedrückt hältst, kannst du so einen Schuss aufladen. Mit L1 kannst du machen, dass ich mehr Schaden bekomme. Und halt R2 ganz normal schießen. Und ja, also du hast doch eine Fähigkeit, aber die bringt dir nichts bei mir. Kannst du nur bei deinen Mates machen. Jojo. Kannst du die heilen. Ich glaube, ich gewinne halt einfach wieder, weil McCree soll einfach eine Granate auf dich werfen. Dann du kämpfst wieder. Oder? Nein. Nee, nicht. Nein. Okay, dann bin ich wirklich an dir vorbeigerannt. Ach lol, hallo. Ja. Komm, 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 komm. Nein. Mal, das meine ich. Das ist halt McCree. Ja, das Bereiten Sie sich auf den Kampf. Okay. Wählen Sie Ihren Helden. Ich nehme Doomfist, einfach weil ich ihn mag. Bin ich gut mit ihm, aber ich Acht? will ihn. Doomfist ist doch einer der kompliziertesten. Ja, ich fand den jetzt nicht so gut. Also cool und so, aber Ach, sonst war ja. kann damit nicht umgehen. Kann damit nicht umgehen. Naja. Alles klar. Komplett Hunger. Also wenn ich du wäre, würde ich mich unsichtbar machen und mich suchen. Und wenn du dann hinter mir bist, einfach von hinten mich abschießen. Okay. Das funktioniert so. Okay, krass. Ja, so spielt man Sombra. Glaube ich. Aber so würde ich es nicht machen. Na, wie geht's dir? Alles klar. Hä? Ich habe gehört, wie du dich unsichtbar gemacht hast. Ich habe einfach gegen die Wand geschlagen. Sie sich auf den Kampf vor. Okay. Wählen Sie Ihren Helden. Aua. Okay, ich nehme Hanzo. Ich habe Hamster. Wenn ich du wäre, ich würde nicht den rechten nehmen, weil der ist nicht so gut in einem 1 gegen 1. Also eben, ich nehme den Hamster. Ja, das ist gut. Hamster J. Ey, diesen Skin, warum du... Mit dem Hamster am zweitmeisten Spielzeit, aber keinen richtigen Skin für den. Gut, du hast ihn 3 Minuten gespielt, erstmal schön den besten Skin. Ich habe jetzt irgendwie 6 Stunden gespielt. Du bist tot. Ja. Ja. Aber ich jetzt okay? Hast du mich genug oft gekillt? Können wir wieder online gehen? Ja. Danke. Guck mal. Hallo, du Camper. Was beobachtest du jetzt? Ja, ich hab dich gehört, aber ich hatte ja nichts zum irgendwie Granate werfen oder so. Das geht ja nicht. Ja. Yay, ich bin Stufe 4. Lootbox, way. Am Anfang levelt man noch mega schnell. Ist eigentlich so gut. Wenn du jetzt Overwatch spielst, am Anfang levelt man voll schnell, dann kannst du alle Lootboxen holen für alle Skins, die es gibt. Alles lame, fuck it. Okay. Ja, bin ich gewohnt. Ist halt einfach wirklich so. Gehen wir mal ins Hauptmenü. Hauptmenü? Wie jetzt Also, Hauptmenü? ja. Bin Hauptmenü. Also da wo so, ja. Und dann drück mal R2. Mhm. Und dann, da sind da ja alle neuen Skins und alles neu. Ah, okay. Hast du davon irgendwas? Da ist neben dem Skin so ein Haken. Von den Skins habe ich keinen, nein. Ja, okay. Wahrscheinlich nur von den Sprüchen vielleicht was. Ja, von den Sprüchen habe ich Köttbullar von Torbjörn. Torbjörn. Geiler Spruch. Und sonst? Ja, aber Sprays sind nicht Ja, so das nein, Geile. das war's. Mehr habe ich nicht. Also ich habe einen Skin, so, also richtig viel Glück auf jeden Fall. Unterwegs zur Route 66. Route 66. Ja, einfach alle mit drauf gemacht. Beziehen Sie Verteidigungsstellung. Danke, Frenna. Retten Sie Ihren Helden. Er hat Bastion genommen. Okay. Ja gut, was nehme ich denn dann? Du kannst. Ich unterstütze. Ja, okay, das ist gut. Das ist sehr, sehr nett. Ja, weil für am Anfang ist das doch eigentlich sowieso eine gute Idee. Ich kann gerade noch nicht wirklich was, also. Dann nimm mal die hier. Moira. Also drück nochmal Viereck. Ist ohne Freund. Am Spawn. Und dann ganz rechts neben Zenyatta. Nimm mal den. Ah, Also links neben ja, Zenyatta. voll. Kommt mir nicht in die Quere. Warte, links leben, rechts, nein, warte. Rechts leben, links nehmen, genau. Sowas. Fünf, vier, drei, zwei, eins. Angreifer. Aber du hast mit der auch Auto-Aim und mit R1 kannst du so Bälle machen. Da hat jeweilig R2 oder L2. Scharfschütze. Ich brauche Heilung. Mit L1 wirst du so viel geil. Okay. Meine Vorgehensweise war fehlerhaft. Also ist auf jeden Fall leichter als im Jahr, das finde ich. Nices Motorrad. Schreibe, wie sich das anfühlt. Nein. Deine Göttin ist da. Denke also wirklich. Voll. Das Ey, wird mich nee. stabilisieren. Pass auf! Da ist ein Gegner. Drück mal R1. Drück mal R1 und dann. Ja, okay. Ja, R1 und dann L2. Nee, R2. Mit Oh, L2 R2. kannst du einen Ball machen. Mit L2 kannst du einen Ball machen, der Schaden macht. Und mit R2 kannst du einen Ball machen, der halt Heilung macht. Okay. Und mit L1 kannst du so ein Geist werden, mit dem du nach vorne kommst. Drück mal L1 und renn nach vorne. L1, ja. So ist ein bisschen schneller. Jetzt. Die Macht der Zerstörung. Ah, aber Moira ist scheiße. Boah. Ich nehme dir bitte. Im Namen der Wissenschaft Das bringen. Wahre Selbst ist ohne Form. Zen Master! Thank you, Zen Master. Jetzt wird's massiv. Mir stirbt keiner weg. Oh, ayo. Hadouken! Shoryuken! Shoryuken! Alles klar. Wow. Wow. Okay. Ja, wow. Schmerz ist ein hervorragender Dich im Visier. Deine Show, meine Regeln. Ah, wir sind auf zwei Zuschauer und haben Kommentar bekommen. Kommentierte Kommentar von kommentierte Kommentar. Spiel vielleicht DVA, okay. Ja, warum nicht? Gute Idee eigentlich. Eine gute Idee. Ich spiele, um zu gewinnen. Jetzt wird's massiv. Oh, jetzt wird's massiv. All massiver. Was auf die Ohren. Was? Ja. Okay. Oh ja, die war auch geil. Die war sehr stark. Mit L2 kannst du alle Schüsse wegmachen, die aufkommen. Die reißende Außer dieser Laser. Das ist einfach nicht das Einzige. Mit R1 kannst du Raketen machen und L1 kannst du rumfliegen. Okay. Und wenn du stirbst, wirst du zum Mensch. Aber du bist ja gerade so ein riesen Roboter drin. Ja. Und wenn dieser Okay. kaputt geht, wirst du halt zum Mensch und kannst halt einfach, ja. Огонь по готовности. Am Turm, am Auto bist du wegkommen, das nächste Mal. Alter. Zeit auszusteigen. Na. Scheiße, ey. Ich bin einfach zu jung, um zu sterben. Erlebt die wahre Realität. Erlebt die wahre Realität. Ja, Mann. Da das Spiel ja so realistisch ist, das ist absolut die wahre Realität. Oh, Domi! Hi, cool, du hast 160 Abos. Freut mich sehr für dich. Weiter so. Danke, Bruder, Dankeschön. Steige auf. Oh mein Gott, weg rein. Ah, da haben wir, abgerichtet werden. Ich bin einfach zu jung, um zu sterben. Nerv stark. Noch 30 Sekunden. Spürt die reißende Kraft. Du hast doch einer der stärksten Ultimates. Dieser Roboter explodiert jetzt einfach Ja. und fliegt ganz alles in der Nähe. Shit. Außerhalb Das des hab ich nicht gesehen. verwenden. Ist doch viel zu wenig. Verlängerung. Erlebt die wahre Realität. Ja, Genau. Ja. Zeit auszusteigen. Ja, jetzt ist der Menschen, ja. Man hat halt einfach extrem wenig Leben. Ja. Aber man macht halt gar nicht mal so wenig Schaden, finde ich. Das ist doch Pay to Win. Ja, nein, schade ist gut, aber ja, Oh mein Gott, ich glaube, es wäre besser, wenn ich dir nachher eine Einladung schicken würde und ich dann die Matches suche, dann wären die dann wahrscheinlich auf meiner Stufe und nicht auf deiner. Okay, ich glaube, ich bin jetzt, ja, oh mein Gott. Ey, ich bin der beste Spieler, ich bin der beste Hamsterspieler der Welt. Steige aus. Fuck. Noch 60 Sekunden. Extra Life. Hä? Hallo. Огонь по готовности. Spürt die reißende Kraft. Zeit auszusteigen. Erlebt die wahre Realität. Nein. Geh weg. Oh. Fies. Wir müssen jetzt einmal alle holen. Wechsel nicht den Helden, du hast gerade ein Ultimate. Mhm. Okay, mach, flieg nach oben in die Richtung von denen und drück Dreieck. Hier kann ich fliegen. Oder drück einfach Dreieck, drück Dreieck, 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 Dreieck. Okay, schade. Naja. Beginne Regenerationsverfahren. Hab ein paar. Sorry, hatte Lag. Zieht euch diesen Beat rein. Ja, haben's gewonnen. Nice. Darf man mitspielen? Klar. Schick mir einfach eine Anfrage. PSN ist in der Beschreibung drin. Und dann kannst du gerne mitmachen. Was? Nicht ich! Oh. Harter Dude, harter Dude. Ja. Und das ist schon fast ein Dude aus Dudehausen, Alter. Danke, ja, kein Problem, kein Problem. Danke dir, ich bin immer froh um neue Mitspieler. So, dann. Ja, dann. Keine Ahnung. Bon. Ja, Mann. Gut. Genau, jetzt, so, Gruppe, wie kann ich Gruppe verlassen? Was willst du machen? Verlassen? Jo, dass ich dich einladen kann. Und wir sind auf 3 Zuschauer, herzlich willkommen. So, sorry. Also, Drück mal direkt, dann geh mal auf dich selber drauf. Jo. Und dann aus Ah, und dann Gruppe okay, alles klar. verlassen oder irgendwie. So. Spieler in Gruppe einladen, ne? Und. Nö. Hä? Hä? Was ist denn? Das zeigt Ich mir seh da das nicht nicht dabei an. oder was? Nö. Warte, ja, da. Ach so, ich bin auf Offline gestellt. Ah, Warte, kannst du mich finden, weil ich will jo. K.O. sein. Boah, jetzt leckt mein Controller wieder. Oder du lädst mich halt einfach über Party ein. Wenn du weißt, wie das geht. Ja, warte, ich finde dich schon. Finde dich schon. Jo, ich nehme die Anfrage gleich an. Hä? Finde ich nicht. Okay, dann über Party. So, gut, dann gehen wir da schnell raus. Muss die Anfrage schnell annehmen. So. Und dann Party. Einladen, Spieler einladen. So. Und dann zusammen spielen, ne? So. Gut. Hi. Hi. Hallo. So. Dann warte. Hier. In Gruppe einladen. So. Danke. Kein Ding. Gut, dann noch schnell da reinschauen, was wir da jetzt bekommen haben. Bei ihr haben wir etwas Neues bekommen. Nicht da. Da. Spray. Aha, okay. Ich bin nur sehr schlecht. Ja, das macht nichts. Ich auch. Dafür haben wir ja ihn. Also Onyx. Alles klar. Also Onyx Carry, ne? Streng mich an. Okay. So, dann machen wir da mal Spiel starten. Und schnell suchen, ja. Hä? Ich bin wirklich so Oh, Onyx, schlecht. gut für Platin. Seit 20 Sekunden verliere ich nur noch. Also, ich bin irgendwie die ganze Zeit 40 oder 40, 60 Punkte unter Platin die ganze Zeit. Ja, ein bisschen nachher. Okay, ja, der Plan von mir hat wohl nicht so funktioniert, ha? Egal. Welcher Plan? Dass ich suche und dann sind die Gegner so auf meinem Level. Ja, Overwatch ist beim Ja. Schnellspiel ist Zufall. Ah, okay. Opfer. Du hast ihn auseinandergenommen. Ja, Mann. Geh fick die Bitch. Oh, ich muss reparieren. So. Oh, schade, von da kann ich nicht runterschiessen. Aber von... Nein. Aber vielleicht von da hinten. Maybe. Ja. Stellen wir uns da auf. Geschütz. Mann. Wo ist mein Ult? Ja, ey. Nein. Den hab ich nicht gesehen. Scheiße. Ne. Match startet. Ah. Ach so. Beziehen Sie Verteidigungsstellung. Wählen Sie Ihren Helden. Und jetzt habe ich gerade gesehen, dort rechts neben den Spieler zeigt es noch an, was fehlt im Team, wie viel es hat und so. Das ist auch noch gut. In 30 Sekunden erwartet. Ja. Oh. Ich verteidige. Yeah. Ja, passt doch eigentlich so. So, wir haben nochmal einen Kommentar. Oh, Nightmare, was geht? Hallo! Schön. Blöd, ich habe nicht auf mein Leben geachtet. Ah, typisch Grinche. Leben, puh, was ist das? Ich kenne nicht, muss man nicht drauf achten. Nicht viel, und bei dir? Ja, auch nicht. Da so ein bisschen Overwatch und so. Da piepst was. Ja, das ist der Punkt, der Punkt. Ah. Also wir müssen den Punkt verteidigen und die Gegner müssen ihn halt einnehmen. Oh, Ficke. Im Fernsehen will abstellen, ich sehe nichts. Oh oh. Na, hoch nicht, in Schnellsuche. Verdammt. Oh, Entschuldigung, ich hab euch zu spät gezogen. Egal, egal. Macht doch nichts, ist nur ein Spiel, muss man sich nicht entschuldigen. Okay. Vollrad zu Diensten. Oh mein Gott! Scheiße. Die Stunde hat geschlagen. Oh. Siegbedingungen fast erfüllt. Noch 10 Sekunden. Das wird wohl noch ein Spiel, bei dem es nur ein bisschen länger geht. Folgt euch meinem Willen. Okay. Hat keiner mehr gesehen. Also nur noch kurz. Oh, schön. Geschwind gewinnt. Das ist ja gut. Highlight des Spiels. Hansi! Sugoi, sugoi! Green Jay, wenn du Optionen drückst, dann auf Match verlassen und dann hier verlassen mit dem Plan. Optionen. Match verlassen und dann verlassen. Viereck. Mit Viereck. Ja, du hast alleine verlassen. Yay. Das war gut. Ja, sonst kannst du mich da ja wieder einladen. Dankeschön. Guter Junge, guter Junge. Oh, auch noch von Frenner Frenner? Also Franna geht auch. Doch, das Nein, hab ich Frenner nur gemacht. Frenner. Okay, Frenner Frenner. Oh, Franny. Willkommen in Oasis. Willkommen in Oasis. Oh ja, willkommen. Oh, das ist so irgendwie Arabien oder so. Hm? Nice, nice. Ja, Sie ihren Helden. Reinhard. Okay. Die Widow ist Level. Ach, das will gucken. 1000 irgendwas. 1800. 1500. Ja, irgendwie so. 1990 Spielstunden. Darf ich Ihnen die Empfehlungen des Tages präsentieren? Okay, Season Bestleistung 3029, also nicht so kacke. Ich bin wieder da. Mit oder ohne Kohlensäure? 5, 4, 3, 2, 1. Runde 1. Nehmen Sie den Zielpunkt ein. Randeke Bande, Adamadaganda. Adagamad. Hässliche Autos, ey. Hätte nie gedacht, dass ein Smart noch hässlicher kann werden. Aber ja doch, das geht. Der Zielpunkt ist jetzt aktiv. Yeah. Bye. Du kannst hinter mich stellen, dann ist beim Hinter ab. Perfekt. Warte, ich stelle mich so rum. Dankeschön. Rechts, rechts, rechts. Um den Punkt kümmere ich mich. Ja, da. Super. Oh, coole Geräusche. Oh. Seh dich. Gehört mir. Könnt ihr mitkommen, wenn ihr wollt. Ich reiß mir das Ziel unter den Nagel. Nice. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Alter, ist der schnell. Ficken! Ficker Ficker Ficker. Systeme bereit. Personne n'échappe à mon radar. Oh, ich hasse meine Bombe am Dicken Ding. Vor mir kann sich niemand verstecken. Jo, hinter mir. Wo? Verdammt. Ah, dort. Das ist aber nicht hinter mir gewesen. Die digitale Stimme hat mich verarscht. Dann gehen wir halt nochmal da rauf. Oh, hi! Tja, doof. Ah, ich hätte eigentlich noch meine Ulti. Oh mein Gott, haben die auch ein Besten. Scheißen, Scheißen. Ja, was schon down? Alter Gott, das Scheiße. Ah, und jetzt muss ich wieder alles dort für laufen. Come on. Oh Mann. Immerhin, ein Kill haben wir wieder gemacht. Ihre Bestellung aufnehmen. Ich nehme den Punkt ein. Ja, ich kann genommen. Ey, wir gewinnen das gleich noch. Läuft. Personne n'échappe à mon regard. Oder auch nicht. Geh weg! Geh weg! Oh. Oh, diese wird auch. Scheiße. Nein. Einfach rein, einfach rein, einfach. Nein. Das war traurig. Nehmen wir jetzt wieder mal anderen Charakter. Nehmen wir diese Orisa. Die kommt sogar von der Map hier. Mit R1 kannst du ein Schild vor dir machen. Mit L2 kannst du so eine Kugel machen, die zieht alle Gegner in der Nähe. L2 Okay. nochmal. Und dann nochmal, ja, das zieht jetzt alle so dahin. Und mit L1 machst du, dass du weniger Schaden bekommst. Ah, fett. Und sonst kannst du, glaube ich, nichts mehr. Okay. Passt. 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 Dein Ulti ist, dass alle deine Mates 50% mehr Schaden machen. Oh, ja was? Dort oben hat's einen Sniper. Oh Mann. Du Hurensohn. Archiviere Wir sollten vielleicht rechts rum dann. Jo. Da bin ich deiner Meinung, Digga. Da bin ich deiner Meinung. Links ist böse. Die Realität gehorcht meinem Willen. Realität. Willen. Hinter dir. Hinter mir. Er ist schon tot. Schon tot. Gut. Au, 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 au. Oh, wo, Mann? Aber. Ah! Systemneustart initialisiert. Heilung platziert. Oh Gott. Ah, come on! Neustart. Lasst uns das Ziel gemeinsam rocken. Moira zu Dienst. Apagando las luces. Ich weiche nicht zurück. Yes. Ja. Verdammt. Es ist alles noch etwas Schön. Ups. Yay. Gehorcht meinem Willen. Nur dank mir, nur dank Green Jay. Ja, Punktestand 1 Auf jeden Fall. Ja, Mann, immer doch. Ah, ich bin so scheiße, Mann. Corporation würde hier nee, das ist ganz gut. Nein. Ja. Du bist wenigstens ein Level 5er, der sofort einen Tank spielt. Alle anderen Level 5er nehmen alle nicht immer Genji oder Hanzo oder Widowmaker. Ja, gut, die sind mir ein bisschen zu hoch. Ich meine, ich bin ja nicht blöd, nur schlecht. 4, 3, 2, 1. Aber wenn man nicht übt, kann man nicht besser werden. Ja, das ist so. Teleporter online. Ich habe den Pfad geöffnet. Oh, Teleportation, teleportieren hierhin. Hab ich gar nicht gesehen, Mann. Hoppla. Der Zielpunkt ist jetzt aktiv. Keiner ein Macho. Aua. Hallo? Nein! Me down. Okay. Bitte. Meine Arbeit ist noch nicht getan. Scheiße. Scheiß verfickte Genji. Ja. Ja. Gott. Die Drecksau. Was? Wieder so ein Drecksniper, Mann. Doomfist hier. Ja, Alter, ich dumm feste jetzt an deine Pussy, Mann. Schalmose. Teleporter ist online und zur Benutzung freigegeben. Jetzt wird massiv. Was? Realität. Geh weg! Oh. Oh, nee, ne? Archiviere Einsatzdaten. Oh Mann, ey. Ergeben Sie sich. Oh. Ah, was? Doof. Das ist alles noch etwas neu für mich. Teleporter online. Das wird Ihre Effizienz steigern. Ah, Ficke. Deaktivierung ist keine Option für mich. Ach ja. Deaktivierung keine Option für dich. Okay. So, sehr gut. Nee. Meinen Willen. Nein. Ich habe den Feind lokalisiert. Nein, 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 bitte, bitte. Systemneustart initialisiert. Alter, 99, 99, shit, ey. Ja. Sinnvoll. Ah. Aber immerhin, Sieg. Ja. Sieg, ja, ich meine, gewonnen. Was hast denn du, was hast du gemacht? Was? Keine Ahnung. Oh, Frana, Frana, oh. Oh, hast du gemacht? Bzz, bzz, Oh, jetzt alle bzz. Kreis, alle Kreis, alle Kreis. Okay, Danke. Ich bin, ja, Okay. alle, ja, gut so. okay, Lootbox. Ich verlass. okay, Nice Lootbox. Okay, ich habe auch Lootbox. Ich hab Machen gehört, wir, wir kriegen machen jetzt alle wir. zusammen vier legendäre Sachen. Okay. Nur grau und eine blaue. Grau, grau, blau, grau. Ich habe Fehler gemacht. Ich muss sie nochmal Lootbox. So. Und Morgen. öffnen. Oh, alles grau und ein blau. Ah, hatten wir alles Ja. gleiche. Ja. Oh Mann. Soll ich mal Uhrensöhne, einmal ey. Überraschungs... Green Jade hat einen Modus gemacht, die wird einfach, immer wenn du stirbst, bekommst du einen anderen Helden. Ich weiß nicht, ob das gut ist, aber so lernst du halt alle Ah, ein bisschen wie kennen. Waffenspiel halt, ne? Nee, nicht wie, nee. Ja, doch, prinzipiell Waffenspiel. schon. Ja, Waffenspiel bekommst du ja immer eine neue Waffe oder halt Held, wenn du einen Kill machst. Die bekommst du ja immer ein neues, wenn du stirbst. Also ja, okay. Ah, wenn, ach so, ah, okay. Moira. Magst du doch sehr. 4, 3, 2, 1. Angreifer nähern sich. Verteidigen Sie Zielpunkt A. Zeit für ein neues Abenteuer. Hab den Feind gesichtet. Du scheinst Hilfe zu benötigen. Alles klar, Reinhard. Bin tot. Ich auch. Yay. Team wurde ausgelöscht. Oh, Fortschritt ist nur durch Konflikte möglich. Oh nö. Green Jay, dunkel. L1 machst du Uppercut, L2 machst du Super Faust und R1 machst du fliegst auf den Boden. Nicht so Schaden. Okay. Aha, okay. Auf. Oh. Heilung aktiv. Er will da hoch. Die kann dich nicht töten. Ah. Anna, lebst du noch? Nee, bin leider tot. Oh. Wir sind jetzt eingefroren. Der Gerechtigkeit wird Genüge getan werden. Ash hier. Reinhard. Jetzt spielt jemand Deutschen. Der Deutsche. Aber so richtig Deutsch. Richtig Deutsch. R2 schlägst du, L2 machst du Schild, R1 machst du und Ich bin mit tot. Viereck Scheißegal. stirbst Bin tot, bin tot. Achso, Ich mag den Modus nicht. du. Ja. Ja, okay. Soll ich verlassen oder wollen wir fertig spielen? Ja, machen wir fertig. Egal. Ja, Soldier kennst du. L1 kennst du. Nur nicht gehört. Wir werden überrannt. Ein bisschen, ja. Oh Mann, geh weg. Ist aber auch ein bisschen OP mit zwei Reinhardt bei einer Orisa. Jetzt nur noch zwei Reinhardt. Ah, ich han falsch gedrückt, ich Möngi. Mann. Careful, a Soldier carry. Ihre Sicherheit ist mein oberstes Gebot. Hey, Reinhardt. Symmetra meldet sich zum Dienst. Oh ja, zwei Symmetras. Noch besser. Alles klar, so Symmetra. Reinhardt. Alter, ich mach keinen Kill, ich stirb nur die ganze Zeit. Nö. Ich spiele, um zu gewinnen. Sombra online. Diva meldet sich zum Dienst. Immerhin habe ich meinen Ventilator eingeschaltet, der kühlt mich wenigstens noch schön ab. Die Fracht nähert sich ihrem Ziel. Hab einen Reinhardt. Der Kree schiebt die Fracht durch. Ja. Da. Sehr gut, very gut, sehr gut. Gute Bank. Ja, dass das Spiel verlassen steht hier. Ja, wir alle. Ich hab Goldschaden. Ach so, nein, ja, voll. Nein, ich bin aufgrund von Inaktivität aus dem Match entfernt worden, weil ich ein paar Sekunden lang gestanden bin. Oh mein Gott. Alter. Alter, ich bin jetzt... hab grad verloren. Ein paar Sekunden bin ich dort am Start gewesen. Ein paar Sekunden, mehr nicht. Ja, nach 20 Sekunden wird man rausgeschmissen, leider. Ja, genau, der Reinhardt. Ja, schön. Ja. Ich lass. Und lass es ab ein bisschen kommen. Wollen wir mal 3 gegen 3 spielen? Ja, können wir. Ja. Das ist so, wenn du, also, Willkommen in Ayutthaya. wir können, also wenn du jetzt jemanden nimmst und wir jetzt die Runde gewinnen, können wir den halt nicht mehr nehmen. Okay. Heißt, wenn wir jetzt alle einen nehmen, können wir die nächste Runde nicht mehr nehmen, wenn wir gewonnen haben. Wenn wir verloren haben, können wir den immer noch spielen. Okay. You Widowmaker! Bekomme ich die Widowmaker bitte? Danke. Ah. Ich finde gut. Ja, Tor. Okay, Torbjörn ist aber auch krass in dem Modus. Mit L1 machst du ein Geschütz, mit R1 wirst du so ein bisschen Lava-Modus und kannst einfach schneller schießen und alles. Und wenn du R1 und L2 kombinierst, tust du alle mit einem Schuss töten. Okay. Ja, mach mal hier L1, den schmeißt du dein Geschütz hin. Achtung, Hanzo oben. Alles Geschütz, alles klar. Hey. Jetzt, guck mal, jetzt können wir keine Widowmaker Torbjörn und so nehmen. Okay. Jetzt ist die Polizei im Spiel. Jetzt ist genau. Und der Weihnachtsmann. Ich spiele, um zu Me coming. Whoop, whoop, it's the sound of the police. Whoop, whoop, it's the sound of enemy. Lass uns mal zusammenbleiben. Okay. Komme. Danke. Bitte. Alles klar. Scheiße. Okay, Yeah. ich glaube, ich habe das Playoffs again gerade bekommen. 2:0. Bereiten Sie sich auf den Geil. Kampf vor. Wählen Sie Ihren Helden. So. Und die Orisa. Genau. Gut. Ich bin Roboter. Yay. 2, 1, Ich bin auch ein Roboter. Matchpunkt. Da ist dann Overwatch heißen alle Roboter Omnic. Also Menschen und Omnic. Robocop Power. Aha, nein, da oben durch. Sorry, ich komme, ich komme. Rechts Reinhard, Achtung. Noch Hanzo haben die irgendwo. Jemand Baptiste. Nein! Okay, der Baptiste ist down. Hanzo ist down. Komm, nice. Oh, wir haben gewonnen, ohne eine Runde zu verlieren. Geil, geil, geil. Okay, wenn Aber ich da jetzt Lootbox. nicht bin, ich nerv dieses Spiel. Wenn ich da jetzt nicht bin, ich hasse dieses Spiel. Danke, ich bin der beste Spieler der Welt. Lass mich in Ruhe. Eins. Zwei. Drei. Big Ohr. Hallo Yellow. Hi. Oh, Lootbox. Tschüss. Jetzt gehen. Ich bin auch weg. Tschüss. Alles klar. Tschüss. Okay. Easy. Gut. Ja, wir haben da einen neuen Skin bekommen, ja? Dann würde ich sagen, tun wir gerade auf ihn drauf. Und... Oh, das sieht aus wie ein Kratos-Bart. Das machen wir. So. Bam. Okay. So. Und das brauchen wir nicht. Gut. Ja. Dann würde ich mal sagen, wir machen da noch ein, zwei Runden und dann ist gut. Bei muss gehen, schreibt er. Ja, alles klar. Bis nächstes Mal. Ciao, ciao. So. Mhm. Was sind denn das für Sachen, ey? Hm. Ah, das ist das gewesen, was er vorher gemacht hat, ja. Ja, machen wir das nochmal. Es hat mir Spaß gemacht. Ja. Mode. Ja gut. Jetzt muss ich mir wenigstens keine Mühe mehr geben, um da das gebrochene Reichsdeutsch reden. Ja. Gscheider so, hä? Ja, jo. So, und ich glaube, nachher spielen wir dann mal da eine Runde Fallout 76. Habe ich Bock drauf? Habe ich echt Bock drauf? Bereiten Sie sich auf den Kampf vor. Wählen Sie Ihren Helden. Ja. Ja, eben jetzt sind schon wieder niedrigere Level. 3, 2, 1, los! Nein! Ah! Hab mich genau wollen zurückverwandeln und in Deckung gehen, Mann. Und dann auf einmal so. Warte, es schaut einfach. Ach, Scheiße, ey. Kackfratze, Mann. Wie viel sind's noch? Ah, geil, wir sind am Gewinnen. Schön, schön, immerhin das. So, das tun wir wieder ins Tüchli einwickeln, weil das ist eben dann so wie so ein natürlicher Kühlschrank. Nein, es haltet dann halt einfach die Kälte, die im Wasser drin ist, haltet es gerade im Wasser drin. So bleibt es viel länger drin. Irgendwann wird es schon warm. Ah, Scheiße. Down. Scheißen. Scheißen, Scheißen, Scheißen. Tja. Dann. Ficke. Ihre Sicherheit ist mein oberstes 2, 1, los! Der ist down. Bam. Yes. Down. Gott doch, Mann. Ah, Mann. Endlich. Schön, schön. Haben wir eigentlich noch jemanden am Zuschauen? Ja, super, das freut mich doch. Und ich nehme das mal in. Feinde auf dem Radar. Gut. Ja, gut. Ja, das ist blöd gelaufen. Scheiße, scheiße. Ja, die Runde geht das sein. 1 zu 2. Blöd. Bereiten Machen wir mal sie. Gemeinsam sind wir stark. 2, 1, los. Matchpunkt. Oh. Warum kann ich dem nichts machen? Hurensohn, Mann. Gegner eliminiert. Ah, ja komm, nein, wir machen nach der Runde fertig und dann probieren wir mal das Fallout aus, wie das so ist. Schauen wir dort noch ein bisschen. Teammitglied eliminiert. Aber der mit dem Flügel war ja, hallo? Oder ich kann ihn nicht mehr können abschiessen, Mann. Hm, komisch. Ich habe gerade so ein Geräusch gehört so im Headset, aber es ist niemand mehr da. Ich Nur noch der Hurensohn dort oben, der miese Wichser. Erobern Sie das System, um zu gewinnen. Controller mal da unten. Schön. Punktestand Wichser der Mann. zu 2. Aber jetzt kann er ihn nochmal nehmen, weißt Sich auf den Kampf vor. Wählen Sie Scheiße. Meine Show. 3, 2, 1, los. Matchpunkt. Ja, eben, eben. Teammitglied eliminiert. Gegner eliminiert. Unterdrückungsfeuer. Achtung! Ja, so ein Schwanzlutscher. So ein verficktes Schwanzlutscher. Highlight des Spiels. Schön. Eben. Hab ein bisschen EP gebracht und ich habe eine Lootbox bekommen. Dann können wir die nochmal auftun. Ja. Ich will aber Match liefern. So. Ja. Gut. Gehen wir zurück und Lootboxen. Und was haben wir drin? Vielleicht ein cooles Skin, hoffen wir's. Oh, 2 Violette. Aha. Oh, geil, das ist genau der, der mir am besten gefallen hat bei der. Machen wir direkt ausrüsten. Schön. Da. Okay. So. Und da haben wir noch ein Spray. Machen wir da. Und ja, machen wir mal ausrüsten. So. Gut. Ja, dann würde ich sagen, wäre es das gewesen für heute mit Overwatch und geht beim anderen Stream dann wieder weiter. Sehr wahrscheinlich mache ich eben Fallout und wenn ich wieder, ich weiß nicht, wenn ich wieder Overwatch mache. Aber machen wir schon wieder mal. Also, bis dann, euer Green Jay. Peace.